Da is schon widder so viel los. Da is schon widder so viel los. Da is schon widder so viel los. Weil ich schon widder fast im Chat hängen geblieben, bevor es überhaupt losgeht. Grüezi in Alfeier. Allerdings dät mich jetzt interessieren, wenn ich sag, Vanessa, grüß dich. Oh mein Gott! Ich bin im Video vorgekommen! Ah! Haut dritt, ich bin's, der Bierger, das is Micke und gezockt wird heit. Punkt 8. Punkt 8, 5 Sekunden danach fangen wir an. Deutscher geht's nicht. Ja? Pünktlichkeit. Hier, auf die Uhr schauen, auf die imaginäre. Kruzifix, grüß Gott beieinander. Wie geht's euch? Mir geht's heit, okay, ich bin ehrlich, ich bin heit fertig wie Sau. Um ehrlich zu sein, ich weiß nicht warum. Wahrscheinlich, weil ich gestern wieder zu lang wach war. Ich hab jetzt sauber zu wenig geschlafen. Ich hab sogar am Nachmittag, hab ich sogar einmal 1, 2 Stunden geschlafen, bin immer noch im Anus ohne Ende. Ja, im Anus ohne Ende drin. Anus, Anüschen. Ja? Habe die Ehre, Herr Krückel, Herr Eder, Herr TNT-Player, Herr Baumgartner, Herr Lukas, Herr Zerax, Herr Max Huber, Herr Andreas, Herr Innowolf, Herr Seidel, Frau Beate, Mister Smurfin, schönen guten Tag. Frau Sieber, grüß Gott, Herr Dampfexpress. Wo ist die Zaunlatte? Ich will die Zaunlatte. Gibt's eigentlich ein Emoji für Zaunlatten? Hä? Müssen wir die Mitglieder Zaunlatten-Emoji machen, hab ich schon gesehen. Wenn der Chris da ist, kannst du mir Zaunlatten zeichnen, die brennt. Der Herr Leigen, was, vom Herrn Leigen hätte ich irgendwas ausrichten sollen. Aber ich weiß jetzt schon nicht mehr, irgendwie in Folge 24, 22, Freitag-Stream, Folge 24, 22, 2 Stunden, 42 Minuten, hat jetzt gefunden, weiß ich nicht, ist der Schnacksolotl geboren worden. Wer jetzt nicht weiß, wer der Schnacksolotl ist, der hat halt verkackt. Das hilft halt dann nicht. Der Sam Crow Mike ist übrigens ein neues Mitglied seit letztem Mal, habe die Ehre, da erinnere ich mich nämlich dran, deswegen, das darf ich jetzt mit den anderen besser, dass ich das wahrscheinlich bei viel übersehen hab. Herr Birko, habe Dritterli! Fauler Sack, du! Ja, ja. Ja, eigentlich hast du recht. Das ist ein Special Grüezi in die Schweiz. Merci für deine 2 Schweizer Franken. Franken, Frankeli, Frankeli. Wieso? Ich weiß nicht, wie man das sagt. Habe die Ehre, Meister, Herr Huber, Herr Fabian, Herr Grolling, Herr Xenger, Herr Bamminger, Herr Leberkas-Bevorzuger. Guter Name. Die Mrs. Vaping hab ich, die Frau Sieber haben wir schon gehabt. Ja, da haben wir so viel gehabt. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Der HN schreibt, Freie Bierger wählen am 26.05. Europawahl. Ja, das ist der Mann. Mein Zettel liegt da. Warte. Ah, pass auf. Hier, lese ich euch vor, lese ich euch vor. Warte, kann ich das so ins Ding halten? Amtliche Wahlbenachrichtigung zur Europawahl. Wahltag, Sonntag, 26. Mai 2019. Und wir wissen alle, wo wir unser Kreuzl auf alle Fälle nicht machen. Ja? Okay? Vielleicht machen wir da sogar am Freitagnachmittag-Stream drüber. Ja? Diese Artikel 13 Scheiße, die jetzt schon wieder, weißt, da redet jetzt keine Sau mehr drüber. Ja? Und in, ich sag jetzt mal, in 3, 4 Wochen, da ist es dann 1,5 Monate her, dann interessiert's wieder keinen mehr. Und dann, ja, freilich wählen wir CDU, weil ist ja wurscht. Einen Scheißdreck werden wir tun, okay? So, ja, wir gehen wählen. Puh, so, wir schauen mal nach, heit ist Micke. Weiter geht's mit Close to the Sun. Da haben wir angefangen, am Montag. Da ist noch nicht recht viel passiert. Ich kann's Spiel nicht so hundertprozentig einschätzen, wie viel noch passiert. Ich hab ein bissel was jetzt gelesen, so von wegen Herr Berndl-Hans, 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 Berndl-Hans. Hab Berndl-Hans. Vergesst nimmer deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Chat, ihr wisst, was das heißt. Muss ich das eigentlich wirklich immer noch sagen? Habe Tritt, Mister Berndl, ab in den Chat jetzt und merci für deine Mitgliedschaft. Herr Pamminger, auf ein Eis, habe Tritt. Vergeht's gar für ein Zirkel 29. Ja. Der Marek Krückel flackert im Krankenhaus und schaut dir zu, was? Zu, was Besseres gibt's. Ja, was Besseres gibt's? Nicht im Krankenhaus liegen und mir zuschauen. Kreuzteufel, schüttelt der kleine Oettinger in der Gurgel. Warum? Nicht schon wieder mit die Zähne umeinander schmeißen. Ich bin auch wieder da, Tegernseer Spezial ist angezapft. Ja, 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 Allah, Allah Akbar. Da muss ich immer noch lachen, so dumm ist. Schön. Ja, aber wieso wird das nicht ganz vorgelesen? Weiß ich nicht, was hat mein Misi da schon wieder für ein Problem? Moment, lest ich. Her läuft bei mir, merci, die Herr Wurmlinger, auf geht's, Birger, wir wollen etwas sehen. Ja, wir, für alle, ich erklär's auch gern nochmal, ich hab schon wieder, also ich, alle miteinander, merci für den Zwickel, das lese ich erst noch schnell, läuft bei mir vor. Bin auch wieder da, Tegernseer Spezial ist angezapft, Allah Akbar! Allah Akbar, soll man sagen. Kruzifix, der geile Birger, da ist er wieder. Der I Kruzifuzzi, ich mag das, wenn mi in dein Mund. No homo, bro. Merci dir. Birger, da is er wieder. Da hab ich schon gehabt, bin aa wieder da, tät gern sehr spezielles O-Saft. Alter, Bockbatze, Fixhosen is aa unten und, na, nix Spendenaufruf für was? Neies Headset und Handy. Ich brauch kein neies Headset, ich brauch kein Handy, ich hab ein Tablet. Das hab ich aber nicht unterwegs dabei. Gut, das war jetzt Blödsinn. Is ja scheißegal. Wie geht's euch? Is gut? Habt's Bock? Habt's Bock? Also ich hab tatsächlich mich interessiert an Close to the Sun auf alle Fälle die Story mehr, als ich glaub, dass beim Gameplay nimmer recht viel passieren wird. Es zieht sich schon ein bissel und es soll nicht so lang sein. Also ich weiß nicht, wie weit dass wir sind, aber ein Drittel kann man schon haben. Leute, ich kann doch so nix lesen, was is denn das? Von Birka kann ich was lesen, no CDU, no SPD, aber bitte niemals AfD. Hashtag Artikel 11, Artikel 13. Ja, schöner hätt ich's nicht sagen können. Schöner hätt ich's nicht sagen können. Diese eine verbotene Partei hat so aa so ihre Vorzüge, so ist's nicht. Ja, aber sowas in der Öffentlichkeit zu sagen, dann bist du sofort ein Nazi-Wichser. Aber die haben leider Gottes 90 Prozent Vollidioten in ihrer Partei. Das ist halt leider Gottes ärgerlich. Der Bast schon einen Euro hergeschmissen, hab ich dritt, heit gleich ohne Hosen am Start. Ja, ihr macht's Fortschritte, Leute. Ihr macht's Fortschritte, Leute. Ihr macht's Fortschritte, Leute. Jetzt sitzen die Leute schon ohne Hosen. Das ist eigentlich auch fragwürdig. Und vor allem, was mir schon wieder auffällt, es sind so viele Mädels da. Die Frau Kerndl, Special Greets an dieser Stelle sowieso einmal, das boarische Madel, dann hab ich vorher die Frau, jetzt hab ich schon wieder noch Herr Sieber, glaub ich. Das sind so viele Mädels da, da kennen wir. Koch gesehen, Prüfung heit geschrieben, hihu. Ja, wie ist gelaufen? Wie ist gelaufen? Koch ist, glaub ich, ein sehr anstrengender Beruf. Kruzifix, Nessie! Nessie hat einen Euro hergeworfen und die Donation wieder da. Fuck, ich hab versprochen, dass ich das anpass bis heit, gell? Ja, liegt vielleicht an gestern. Nessie, lies vor, danke dir für deinen Euro. Servus aus Minga, Hashtag Klebestift. Hashtag ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Medipack. Ja, siehst das? Siehst das? Siehst das? Wer braucht Medipacks, Alter? Scheiß auf Medipacks, sag ich. Also, was ich sag, heit mit Close to the Sun, für alle Neue, ja, wir haben so viel neuen Abonnentenzuwachs, dass ich mir ziemlich sicher bin, dass ziemlich viel neue Leute da sind. Wir machen das jeden Montag und Mittwoch ab 8 auf die Nacht. Ich bin am Überlegen, ob wir das im Sommer vielleicht eine Stunde früher machen, so von 7 bis 9. Das erzähl ich dann aber irgendwann anders mal, wenn ich mich dazu entschieden hab. Bin heit ein bissel fertig, bitte verzeiht's mir, wenn ich heit ein bissel so planlos wieder durch die Weltgeschichte lauf. Ich glaub, ich hab gestern bis um 2 in der Früh oder bis um 1 in der Früh, lügen wir nicht. Als Nachttafel hab ich auch gleich noch drunter gestellt. Ja, das ist wieder ein Fehler, weil das musst putzen. Du legst eine Zeitung drunter. Leg eine Zeitung drunter, die regelt das. Ja, handliche Zeitung, ja, passt. Der Leigen schreibt, Live-Session 24, 2 Stunden, 2 Minuten 45 durch einen Kommentar von Extreme Rider 04 im YouTube-Chat ist der Schnacksalotl geboren worden. Ja, Schnacksalotl, ich hab jetzt leider grad, die Stofffigur ist da so weit hinten, die wo mir die Lisa gehäkelt hat. Eine Freundin. Wo das Baby-Schnacksalotl ist, das hab ich da drin gehängt ist, das weiß ich nicht, da hat sie mich letztes Mal schon geschimpft, wo ich das wieder hab. Ha, da hinten ist, Moment, zu Ehren des Schnacksalotls, der darf heit zuschauen. Moment. So. Das Schnacksalotl. Und das der jetzt wieder da hin, wo er hingehört. So, da. Xonic, servus Birger, kennst du die Zündapp CS 25? Schöne Grüße aus Dingolfing. Hashtag Anti-Breiten, nein, kenn ich nicht. Also ich weiß, was Zündapp ist, aber das war's auch schon. Ich kenn mich weder mit Mopeds, mit Mofas, mit Autos, noch mit irgendeinem motorisierten, irgendeinem Zeug, ich kenn mich nicht aus. Sag's euch, was ist, ich kenn mich nicht aus. Hab ich nie da was damit zum tun gehabt. Ey, Alexandra, Mädelpaar, das sind so, ich verstehe nicht, ich verstehe, welche Art von Mädels schauen Sie bitte mal, wie soll ich sagen, oder besser gesagt, hören, ja, oder schauen Sie mein fotzengrobe Legend an und mein saudummer Dahergeschmatz. Normalerweise hör ich von Mädels immer bloß, wenn ich was sag, so, okay, halt doch die Maul. Okay, muss das sein? Okay, so. Mister Max, guten Abend, Putzkolonne meldet sich zum Dienst. Chef macht fertig, was? Chef macht fertig das Spiel. Ja, Schnacksalotl. Mister Max, vergelt's Gott, mach ich. Gut, die Donations kommen schon. Leute, es fängt schon wieder zu eskalieren an, okay? Beruhigen wir uns, jetzt hab ich mich grad gefreut, beim letzten Montag merkt man so, okay, es wird langsam weniger, wir können mehr spielen. Ich muss nicht die ganze Zeit auf Donations aufpassen. Das ist gar nicht so schlecht und jetzt geht's wieder weiter. Ja, für was schmatz ich eigentlich? Herr Hans, servus Birger, ich schau jetzt seit über eineinhalb Jahren deine Videos und seit über einem Jahr deine Streams. Es ist mal Zeit geworden für eine Mitgliedschaft. Machst eine super Arbeit, mach weiter so. Berndl Hans, das ist so langer Text und so lang und ich hoffe natürlich, aber warum soll jetzt liegen, solch elend ehrliche Worte und Lobs sind die schönsten. Vielen herzlichen Dank. Leute, ist ja gut jetzt! Herr Moschmann, ich kann's nicht lesen. Oberländer, was war jetzt das da? Was? Grüß an alle Depp. Seid einmal ein wenig netter. Ja, aber das lerne ich. Auf alle Fälle hab ich gestern bis um 1 in der Früh an Gustl Folge 2 gearbeitet. Kann man das Arbeit nennen? Ja, kann man. kummen. Aa wenn's am Schluss eher so gewollt und nicht gekonnt ausschaut irgendwie und völliger Blödsinn is, es steckt tatsächlich sehr viel Arbeit dahinter, weil's mir einfach Spaß. Herr Pamminger, hey Birger, grüß mal die Nina und den Lucky, die Fertigen. Hashtag Klebestift. Merci für deinen Fünfer beziehungsweise 5,50. Nina und Lucky, du, habe die Ehre. Na gut, ja. Für alle Neie, mir schmatzen mal jetzt erst 10 Minuten und dann fangen wir an mit dem Spiel. So, der Schnackselottel, der hat schon resigniert. Wie müssen wir den irgendwie, der, weiß ich nicht, der passt nicht. Birgit, was ob's noch ein Bier gibt? Na? Okay. Danke dir. Servus. Birger streamt, Bier offen, Hashtag Frauenpower. Ihr Bierdämpfin. Bierdämpfe-Mädels. Wo dän mer en Schnackselottel hin? Dän mer da so her. Soll mer da so her dort? Das is gut. Das is eigentlich, wieso bin ich da nicht schon früher drauf gekommen? Dann ist das kein so abgefucktes scheiß Mikrofon, sondern nicht der abgefuckte Justin, sondern hier der Schnackselottel. Meerbeckaffe! Birger und der Grill ist auch an. Oh, jetzt zu solch später Stunde noch. Ja gut, das ist aber akzeptabel. Amanda läuft bei mir, hat schon wieder was da lassen. Halt nur Margret weggeflext im Gym. Schad, dass man's nicht lesen kann. Er läuft bei mir. Merci dir für deinen Fünfer. Was wird heute noch? Margret! Margret! Du wirst jetzt weggeflext im Gym! Hans Mampf, weil ich's kann. Slayer! Merci dir für deinen Euro. So, jetzt spannen wir da an. Ja, das ist doch viel besser. Wieso haben wir da nicht viel früher drauf gekommen? Hä? Das war mein erster Merchandise. Das muss ich auch mal dazu sagen. Nein, nicht ganz, der Vollbier-Squad war der erste Merchandise. Das war das erste Maskottchen, mehr oder weniger. Nochmal danke an die. Herr Nibelungen, dere Birger, du müsstest wieder die Steffi grüßen. Muss ich? Steffi, hab ich. Der Division Nibelungen, vielleicht Siegfried, wer weiß das schon. Weiß das nicht. So, Leut, ich würd sagen, ich brauch einen neuen Mikrofonständer. Kruzifix, das windige Scheißding! Das kann nicht, weiß ich nicht, das hab ich dann bald durchdraht da. Weil da ist da an der Seite, weißt du, da hängt schon der Gummi hängt davon und lauter Fetzen hängen. Birka! Die Birgit is mir e gscheites Madel. Hashtag next Halbe. Erst wenn's en Kasten sauft, dann. Smurfy, habe die Ehre, normale Donation, Hashtag next Halbe. Merci dir. So schaut eine normale Donation aus. Hans Wurscht, vergeht's gut. Habe Tritt, Grüß an der Bauersbui. Das kann ich nicht ganz entziffern, aber Grüß an den Bauernbuam, glaub ich. Bin mir nicht sicher. So. Leut, los geht's. Bin gespannt, was passiert. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, wir haben bei einem Rätsel stehen geblieben. Herr Geilbuffet! Der Grill ist an, damit Kinder noch heim finden. Bin mir nicht ganz sicher, ob dieser. Wieso denn so laut, Alter? Mach ich den so laut? Ich bin mir nicht ganz sicher, ob das gerade ein Anti-Kinder-Witz war oder ob ich ihn einfach nicht verstanden hab. Kann auch sein. Moment. Schalten wir um. Und dann fangen wir an mit Close to the Sun. Drücken Sie eine Taste. Achtung, schlechter Witz incoming. Wo ist die eine Taste? Fortfahren! So, ich bin gespannt, was passiert. Wir sind mal bei irgendeinem Rätsel stehen geblieben. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Was tut denn eigentlich mein Greenscreen da für komische Sachen? Muss ich noch mehr Licht aufstellen? Kruzifix. Seh ich dann, Leute, bin ich dann schneeblind, wenn ich dann fähr. Was? Ada Archer, jüngere Schwester von Rose Archer. Ja, das hat noch nie jemand lesen können. Das Haus der Hestia. Oh Gott, hat das letzte Mal da nicht gespeichert. Hab ich nicht gespeichert. Wolfi! Da hast du einen Gustelbirger. Hashtag Dipf. So, ich merci. Hau ich mir ein, Pfotzen. Hau ich mir ein. Hau mir. Jetzt, warte mal. Was stinkt da so? Wer immer das grad war, vielen Dank. Oh Gott, das haben wir letztes Mal schon da. Da müssen wir schnell durchrushen. Da müssen wir rushen. Ist das noch eine? Hab ich noch gewusst. Hab ich noch gewusst. So. Ich glaub, links haben wir rein müssen. Machen wir auf da. Okay, hab ich nimmer gewusst. Verzeihung, rechts müssen wir, glaub ich, rein. Massi! Bist du schon in meinem Wohnbezirk? Ja. Spendenaufruf an neuen Aber diese Tür lässt sich nicht öffnen. Merci dir. Merci dir. Mister Massi, du bist mir schon abgegangen. Und der Tassi und der Dassi und der, wie soll ich heißen? Der ganze närrischen Squad. Okay, da ist mir jetzt grad wieder eingefallen, wie es die Tür so aufgemacht hat. Was? Heilige Scheiße! Sie sind in Einzelteilen, Ada! Hol mich raus! Ist jetzt natürlich ein bisschen ärgerlich. Das haben wir schon gesehen. Alles wird gut. Oh mein Gott. Rose, hör mir zu, du hast eine Panikattacke. Oh mein Gott. Konzentrier dich auf meine Stimme, Rose. Margret, tut es not, dass der Stream so laut ist? Meine Stimme. Atme mit mir. Ist wirklich schon wieder so laut. Warum ist denn das so beschissen laut? Kann mir das mal irgendjemand sagen? Fortsetzen. Ein Blatt rein. Ist das noch lauter? Geht das so? Ist das? Ein Blatt rein. Ist das? Ein Blatt rein. Ein Blatt rein. Ein Dorn raus. Ein Dorn raus, ein Blatt rein. Das hab ich vorher, das hab ich am Montag schon nicht verstanden. Ja, es tut mir leid, das müssen wir uns leider nochmal anschauen. Ein Dorn raus. Herr Baumgartner hat recht, ich bin Pro-Gamer, ich brauch nicht speichern. Ja, Schnauze jetzt. Los geht's, aufsteh, Mieze, komm. Sie wurden geschlachtet, Ada. Warum schauen deine Schuhe aus wie Boote? Oder was hat das getan? Wer oder was hat das getan? Ja, ja, bla, bla. Im Moment geht es nur darum, dich in Sicherheit zu bringen. Sicherheit. Begib dich ins Zentrum des Apartmentkomplexes. Dort ist Hey, der Herr Hippe ist einmal wieder da. Servus, Birger und alle Mods. Schönen Stream und sauber bleiben. Sauber. Sechs Tassi, der Birger. Bürger hat immer das Glück, dass irgendeine Spende geschluckt wird. Ei, ei, ei. Hashtag Spendenaufruf für einen neuen Mikrofonständer. Den lass ich ausnahmsweise mal durchgehen, aber den haben wir heut schon beieinander, den Mikrofonständer, weil ich weiß nicht, was ihr meint, was ein Mikrofonständer kostet. Wobei der Rode-Mikrofonständer, den irgendwie alle YouTuber irgendwie haben und alle Streamer haben, der ist tatsächlich gar nicht so billig. Aber das ist in Ordnung jetzt. Haben wir ihn schon beieinander, vergelt's Gott. So, ich weiß nicht mehr genau, wo wir hier hin müssen haben. Ja, du bist der Arschloch da drin, das wissen wir schon. Alter, da hat's aber fein nicht genommen. Was? Sind das Was? Visionen der Vergangenheit? Ernsthaft jetzt? Möchtest du verarschen? Das muss er sein. Erstmal versuchen, das Licht einzuschalten. Oh, leck, Alter, das ist ja ewig! Was soll denn die Scheiße? Eins, eins, zwei, gut, dann schnell. Eins. Was tust denn? Tu halt was. Eins, eins, zwei, eins, drei. Grün. Hebe. Ja. Mein Gott, das ist so eine Scheiße, ganz ehrlich. Das heißt, wir müssen die Kapitel fertig spielen. Oh Mann. Oh Mann. Ja, was verzähl ich euch währenddessen? Haben wir alles schon mal gesehen? Ada, jetzt kommt der andere. Das wurde auch Zeit. Was hat dich aufgehalten? Dorf Express! Wieso werden die Leichenspiele immer besonders auseinander? Wer ist da? Ich schwöre, wenn Sie meiner Schwester etwas angetan haben, werde ich jeden Knochen in Ihrem Körper einzeln. Ich habe niemandem etwas getan, okay? Mein Name ist Aubrey. Und es freut mich sehr, endlich wieder mit jemandem zu sprechen, der nicht verreist, weißt du? Oh, Battle Beast! Vielen Dank für den Code für 33212. Ich hab schon die ganze Zeit überlegt, wie der scheiß Code war, ohne dass ich da hinten laufen muss. Ich habe mich in der Maschinenhalle verschanzt. Steuerbordseite, Deck 82. Ja, aber da kommen wir nicht rein. Eingesperrt, um genau zu sein. Wie schnell kannst du hier sein? Pass auf, Kumpel. Ich kann nichts versprechen. Müssen wir erst die Keycards holen und so. Ich hole meine Schwester hier weg und wenn wir es schaffen, werden wir dich auch noch holen. Ne? Wie klingt das? Wolpertinger, vergelt's Gott. Immer mindestens versucht, im Livestream nach vorn zum Spulen, weil's den Teil vom Spiel. Also, warte mal, ist heute der 1. April? Nein. Weißt du, der Typ hier in der Was ist denn jetzt wieder? starb während des Verlusts fremden. Da muss ich jetzt schnell schauen. Läuft bei mir schon wieder. Ich muss irgendwas mit den Donations machen. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Mikrofonhalter und Handy und Headset Alaa Akbar. Margret wird geflext. Margret flexen! Oh, Alter, läuft bei mir. Merci dir für deinen Zehner, merci dir. Es tut mir so leid, dass so viele Sachen nicht angezeigt werden. Habe die Ehre, Birger, magst voll die guten Videos. PS, komm aus Woiersdorf. Woiersdorf ist nicht weit weg. Ich bin aus Landau, falls du es nicht gewusst hast. Da brauch ich nicht dazu sagen, wo das ist, weil du weißt, wo das ist, wenn du das weißt. Ja, hier läuft bei mir, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Vergelt's Gott. Energie, aber der größte Birger! Teil seiner Dass die Birger auch mal ordentlich. Intakt. Vielleicht kann er sie dir leihen, damit nächstes Mal, wenn jemand in Not ist und dich um Hilfe bittet, du das Rückgrat hast, etwas zu unternehmen. Was zum Teufel? Fremdartige Energie? Was zum Teufel fremdartige Energie? So, was verzähl ich euch währenddessen jetzt? Ich darf auch nicht zu viel schmatzen, sonst renne ich wieder irgendeinen Scheißdreck zusammen. Müssen wir mir jetzt an dieselbe Maschine da hinten zurück? Nein. So, wir lesen. Herr Reiter! Reiter! Reiter, Reiter! Merci dir, merci dir, Mister Reiter-Tier. Danke dir für dei Mitgliedschaft. Lieber Chat, einmal eskalieren. Für einen Herrn Reiter. Mit einem Habe Dritt, Mister Reiter, ab in den Chat. So, wie war jetzt das wieder? Terra Place, merci für den Euro. Das war doch die Stimm vom Oz von CODAW Zombies Advanced Warfare. War eins von wenige Call of Duties, die ich net gespielt hab. Beziehungsweise das war schon zu, so, das war so ungefähr der Zeitpunkt, wo ich aufgehört hab, Call of Duty zum Spielen. Das weiß ich leider net. Also ich weiß net, wer der Oz is. So, wo hammer hin müssen? Weiß das noch jemand? Na, immer noch besser als negative Energie. Fremde Energie, kenn ich mich net aus damit. Du musst irgendwo auffeklettern. Ja, das weiß ich noch. Das war, ja, eben net. Eben nicht. Das war entweder da oder auf der anderen Seite net. Ich glaub, es war auf der anderen Seite net. Und irgendwo war dann nochmal so ein Schaltdings mit 33212, glaub ich. Müssen wir laufen. Es hilft net. Es hilft net. Also, dass es net so speichert is, da bin ich jetzt schon ein bissel, ja, genervt net, aber mei. Man kann's ihnen nicht verübeln, es ist ein sehr neues Entwicklerstudio. Grafisch haben's einiges drauf. So viel kann man sagen. Dann gefallen mir die Charaktere ganz gut. Also ich versteh einigermaßen, was da los is. Also ich kann nachvollziehen, was da los is, und ich kauf denen das ab, was da los is. Ja, super. Da war doch dann die Tür auf bei dem Service und dann wär's doch gegangen, oder net? Naja, jetzt wart einmal. Muss man vielleicht aufhören, einmal vor ihr Apartment. Birger, im Spiel hat wer gesagt, irgendwas mit Fremdenergie. Und ja, ich sag immer noch besser als negative Energie. Okay. Ja, dann wirst du wahrscheinlich wissen, was das genau bedeutet. Ich weiß nicht. Das klingt für mich sehr nach Physikscheiß. Und für Physikscheiß bin ich zu dumm, wahrscheinlich. Und wenn net zu dumm, dann zu faul. So, da vorne ist wieder der komische, der Hans Kasperl da. Ja, ja, das wissen wir schon, das wissen wir schon. So, dann müssen wir da einmal lesen. Archer Ada. Aha. Aha! Alpha-Quartier. Alpha-Quartier. Jetzt muss ich nur noch einen Weg hineinfinden. Den finden wir schon. Du musst oben in die Tür. Hör zu, Kumpel. Wie ich schon sagte, wir werden tun, was wir können. Mit wem sprichst du da? Ada! Oh, Gott sei Dank. Also, so ein Typ namens Aubrey funkte auf unserer Frequenz. Funkte! Er sagte, er sei in der Maschinenhalle eingesperrt und er erwähnte eine fremdartige Energie. Ich komm ins Gym zum Flexen. Ich hätte gern ein paar Antworten. Aber nicht am Bizeps. Ich möchte dir das lieber persönlich erklären. Nein, Ada, jetzt ist der perfekte Zeitpunkt, mir zu sagen, was hier los ist. Okay, okay. Hör zu, ich mach das kurz. Eine kleine Story-Auffrischung-Shot, nicht? Wir haben Quantenresonanzanomalien entdeckt, die die Ein-Elektronen-Theorie beweisen. Das bedeutet, dass jedes Elektron im Universum dasselbe ist und sich durch die Zeit hin und her bewegt. Daher begannen wir natürlich von einer zweiten Zeitdimension auszugehen, die an die euklidische Analogie des Minkowski-Raums gebunden ist. Ja, na klar. Freilich, weil was ist das sonst? Alles andere ist totaler Schwachsinn. Ada, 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 Ada. Meiner Forscherfreunde. Stimmt. Okay. Ja, währenddessen graben wir mal da auf. Ein großes Experiment ist uns um die Ohren geflogen. Es ist ein Riss im Zeitfluss entstanden und gefährliche Dinge sind durchgedrungen. Diese Dinge haben uns getötet. Alle von uns. Wir haben versucht, es einzudämmen, aber Fakt ist, wir müssen hier weg. Hast du mein Apartment gefunden? Ja, aber das Alpha-Quartier ist verschlossen. Ich komme nicht rein. Passt schon! Was ich noch Wahnsinn finde, dass sich einer von den Entwicklern sehr, sehr intensiv mit den ganzen Wissenschaftlern auseinandergesetzt hat. Nein, warte. Doch, hab ich. Das ist ja das, was. Meine Freundin Eliza hat eine. Jetzt, wenn der mir die Fotzen halten darf, der Kruzifix, dann darf ich auch was sagen dazu. Dabei der mir einen Schnacksolotl streichen. Dann ist ihr Eingang von einem Netz aus Stromkabeln versperrt. Ich komme nicht in die Nähe. Kannst du den Strom abschalten? Der Überschreibungscode sollte im Epsilon-Gästequartier zu finden sein. Kinderspiel. Richtig. Ich besorge den Überschreibungscode und schalte den Generator ab. Kinderspiel. Kinderspiel. Mei, jetzt halt doch einmal dei Fotzen und lass mich in die Tür da rein, gute Frau! Aber ich versuche mich zu beeilen. Ich komme näher. So, kann ich jetzt da, was muss ich jetzt da? Betreten Sie den Raum mit dem Ersatzgenerator und schalten Sie ihn ab. Das ist doch der Raum mit dem Ersatzgenerator. Was ist er denn? Schlimm, wenn man nur, oh, das ist halt leider komplette Scheiße. Schlimm, wenn man auch noch versteht, was die labert, ist halt nur komplette. Ja, das ist schade. Ich darf sie abkaufen. So. Jetzt hab ich wieder vergessen, wo wir hin müssen. Irgendwo. Irgendwo. Wo haben wir jetzt hin müssen? Das ist die falsche Tür. Okay. Was war denn die richtige? Ich weiß nicht mehr, was die richtige. Du musst da hin, wo's so brutzelt. Ah ja, stimmt. Und dann können wir uns da durch. Ah, das ist ja ewig, was da nicht gespeichert worden ist. Was soll denn die Scheiße? Haben wir schon wieder eine Viertelstunde ins Sand gesetzt. Mit dem Dreck. Dreck! Dreck! Sicher nicht durch. Da geh ich sicher nicht durch. Nee, nee, du, nee, nee. Nee. Nö. Nope. No, señor. No. Ah ja, die Tür geht jetzt auf. Ich hab gemeint, die andere nicht. Jetzt tritt sie vor mir auf. Okay, jetzt is gar nimmer so viel. So, was is jetzt da kaputt? Verwenden Sie den Überbrückungscode aus den Epsilon-Quartieren. Jetzt pass auf. 33212, glaub ich, war's. Voila. Voila! Jetzt Adas Ersatzschlüssel besorgen. Schlüssel besorgen. Ich besorg's dir. Hashtag hat er nicht gesagt. Ab in den Chat. So, brutzelt nix mehr. Hey, da müssen wir vielleicht viel nachspielen. Das ärgert mich jetzt ein wenig. Das ärgert mich ein wenig, aber hilft eh nicht. Hilft eh nicht, oft einmal, da hast du Pech. Das ist übrigens auch das Motto der neuen Gustl-Folge. Okay, ich muss mein Maul halten, weil sonst verrate ich wieder zu viel. Ich kann noch nicht versprechen, ob ich bis Sonntag fertig bin mit dem Gustl. Wenn nicht, dann kommt er nächsten Sonntag. So, da waren wir schon überall. Ja, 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 ja. Da, lauter Ratzen am Boden, ist mir wurscht, haben wir alles schon gesehen. Da, der hat keinen Arm mehr. Okay. Wer braucht Arme? Keine Arme, keine Kekse. Da sperrt wieder irgendein Arschloch zu. Was ist da? Nielsen. Okay. Machst du mir auf? So. Ruhe in Frieden, Eliza. Ruhe in Frieden, das sag ich auch immer, wenn ich einen Toten sehe. Ruhe in Frieden, Name einfügen. Ruhe in Frieden. Also, haben wir überhaupt nicht irgendwie so, der soll jetzt lesen. Okay. Was haben wir da? So. Da wären wir. Adas Keycards. Adas Keycards. Los geht's. Dampfi! Is Zero Save Points is nice. Es ist schon ein gescheiter Rückschlag, wenn ich das jetzt wieder am Kapitelanfang anfange, das wär schon. Zurück zum Alpha-Quartier. Irgendjemand hat da schon wieder mit Geld geworfen, aber ich seh's leider nicht. Merci dir, wer immer das war. Hashtag Zero Save Game. Plural. Der Kreislauf muss unterbrochen werden. Okay, du hast mich gekriegt. Und der Kreislauf muss unterbrochen werden. Der Kreislauf kann mir am Arsch lecken! Dein Stammbaum ist ein Kreislauf! So, wo war der? Der Ada, Ding war da hinten. Margret, die kimmt vorbei zum Flexen. Vom Salat schrumpft der Bizeps, yeah. Los geht's. Jetzt kommen wir mal schnell, weißt, wenn man wenigstens sprinten kann. Weißt, es schaut aus, als tät ich ganz normal gehen, aber ich drücke die Sprinten-Taste. Wenn ich normal gehe, geh mer so. Oh Gott, die Musi wird schlimmer. Die Musi wird schlimmer, aber ich weiß ja, dass nichts passiert. So, aber jetzt haben wir gleich da, wo wir hin müssen. Bitte, funktioniere. Oh my God. So. Nein, da steht der andere wieder dort. Was zur Hölle ist mit den Leuten hier los? Für alle, die es nicht gewusst haben, was passiert. So, was ist jetzt da? Wer hat eigentlich die ganzen Fahnen da am Boden geschmissen? Das ist Teppich sein, ich weiß nicht. Fräulein Archer, eine mit deinem Schund. Passt schon! Ich besorg's dir, sagt er und streichelt sein Schnackselotl. Manchmal frage ich mich schon. Ja, das ist Adas Zimmer. Sie hat nie gelernt, richtig aufzuräumen. Mich tät immer noch interessieren, was das da ist. Ich möcht wissen, was das ist. Ist das irgendein Zeichen für irgendwas Besonderes? Weiß das irgendein Raketenwissenschaftlerin? Weiß das jemand? Weiß ich nicht. Gut. So, jetzt sind wir da, wo wir letztes Mal stehen geblieben sind. Das Einzige, was ich weiß, ist, dass da hinterm Bettel irgendwas ist. Ja, wieso kann ich da noch nicht draufdrücken? So ein Dreck. Dreck! Ja, was, die Schuhe, was sollen denn eigentlich die Schuhe immer? Kann mir irgendein Weiberleut sagen, so, ah. So, weiter geht's. Da liegen jetzt diese Dinger da umeinander. Und hinter dem Bettel Ich habe diese Fotos seit Jahren nicht gesehen. Wir waren bloß Kinder. Wann hat das aufgehört? Hey Rose, wo bist du? So, jetzt zuhören, jetzt geht's los. Wenn wir es lebend von diesem Schiff schaffen, lass mich wissen, was los ist. Du erwähntest zum Beispiel, ein Zukunfts-Du hätte mir jetzt grad die Hälfte von den Madel ein Fernlicht gekriegt. Was soll das eigentlich bedeuten? Meine Forschung beschäftigt sich mit Schlupflöchern im Zeitfluss. Also werde ich in Zukunft diese Weiß ich nicht, was du meinst damit. Also ich kann mir denken, was du meinst, aber Heilige Scheiße. Und ich glaube, ich weiß wie. Hör zu, Rose. Du musst mir ein paar wichtige Unterlagen beschaffen. Wieso ist denn sie jetzt einfach so leise? Es gibt einen Geheimraum in meinem Apartment. Du musst ihn finden, während ich mich durch eine weitere Laborabteilung kämpfe. Ich gebe dir einen Tipp. Bühnenmitte. Das ist alles? Damit lässt du mich allein? Viel Spaß. Das war der Zeitpunkt, wo wir gesagt haben, oder wo ich dann auch gemeint hab, was ich auch bis jetzt mein, dass da mit der Ada was nicht stimmt. Also mit meiner Schwester was nicht stimmt. Wenn da viel Spaß kommt, oder das wird noch irgendwie erklärt, warum sie ist, wie es ist. So, ich hab doch Ein neues Feuer zähmen, um die Menschheit über ihre materiellen Grenzen hinaus zu erheben. Du hattest schon immer große Träume, Ada. Da ist das Ding dahinter, wie hab ich das letzte Mal triggert? Wieso geht denn das jetzt nicht auf da? Ist das vielleicht irgendwo anders da? Na. Kann man irgendwas anschauen? Da liegt das Teil umeinander, da liegt das. Liegt da am Scheißhaus was? Na. Finden Sie Adas versteckte Forschungsergebnis. Ja, die haben, jetzt weiß ich nimmer genau. Da liegt noch so ein Ding, da liegt noch so ein Ding. Okay, Fire. Fire. 5 Eck Fire. 5 Eck Fire. 5 Eck Fire. Was das ist, weiß ich nicht, aber wie, was? Dreieck Wasser. Da ist dahinter, aber wie geht's auf? Ich weiß nicht mehr. Ah, danke schön. Kann man das nicht umdrehen oder so? Okay, und jetzt kann man das. Ja, jetzt geht's. Wer immer das grad geschrieben hat, ich seh's leider nicht mehr, aber merci. Ja, der Müller-Maxi. Müller-Maxi. So, jetzt, ich hab schon verstanden, da haben jetzt links diese vier Symbole und rechts sind die vier Elemente wahrscheinlich. Nach welcher Reihenfolge, wie geht's noch? Wie geht denn das in der Regel an? Okay, das geht von selber. Okay, wir brauchen ein Dreieck. Dreieck war, hab ich vergessen, das ist dieses Dreieck. Nein, das ist nicht das Dreieck. Was haben wir da? Wir brauchen das Dreieck. Wo ist denn das Dreieck? Dreieck liegt da. Was ist da oben? Dreieck, zeig her. Wind. Also Luft. Tust du mit dran, tust nochmal dran, tust nochmal dran. Drückst drauf. So. Wieso ist da nichts gegangen? Verstehe. Also ich muss auf die linke Seite natürlich dran. Ich Volldepp. Da haben wir das andere drum. Das wird, ist das das? Nein, ist das das? Ich weiß nicht. Ist das das? Nein, ist nicht. Wo liegt denn das vierte Teil? Das liegt da. Was ist da oben? Zeig her. Was auch immer das sein soll, ich glaub, das soll ein Berg sein, dann ist es quasi Erde. Ja, hab ich schon verstanden, hab ich schon verstanden. Ich muss natürlich auf das linke Teil umdrehen und nicht aufs rechte. Berge, ja, das passt ja grad. Ja, sechstes. So, Dreieck, Dreieck war Wind. Dreieck war Wind. Ja. Das mit die Feuerdinger, was weiß ich, wie man's genau nennt. Das ist das da, das ist Wasser. Da haben wir's Wasser, da gehst her. Wasser, piepsen, jawohl. Und dann haben wir das letzte, das muss ja folgedessen dann Feuer sein, geht ja gar nicht anders. Easy, easy. Was ist jetzt das da? Mach auf. Was ist das? Oh na! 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 Servus. Warum denn? Ich mag net! Ich mag doch net einfach, na! Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Komm an Bord der Helios. Dann sehen wir uns wieder. Lachen zusammen. Merci dir. Ja, okay. Na, gar net so schlimm gewesen. Gar net so schlimm. Gar net so schlimm. Finden Sie Adas versteckte Forschungsergebnisse. Was ist denn das wieder für... Das ist alles? Das sind die Forschungsunterlagen, mit deren Hilfe der Brief in die Vergangenheit reist? Ich hätte gedacht, die sind dicker. Ja, klangt das net? Weiß ich net. Hast Herr der Ringe 1 bis 3 erwartet? Extended Version. Wie läuft's? Ganz gut. Obwohl, ich glaube, ich habe einen Fehler in deinen tollen Berechnungen gefunden. So weit kommt's noch. Was hast du gefunden? Tja, du erwähnst masselose Gnomenvektoren, die sich mit relativistischen Löffeldimensionen überschneiden. Löffeldimensionen? Was? Nichts von dem, was du sagst, ergibt irgendeinen Sinn. Ja, geil. Für mich genauso viel Sinn wie dein Notizbuch. Diese Gleichungen werden es dir ermöglichen, einen Brief in die Vergangenheit zu schicken? Ja, und da du ihn erhalten hast, habe ich das theoretisch schon getan. Oder werde es tun, je nachdem, wie man es betrachtet. Beruhigend zu wissen, dass ich zumindest lange genug leben werde, um ihn zu schreiben. Aber dieser Forschungsbericht bedeutet noch so viel mehr. Er könnte uns allen nutzen. Versprich mir, dass du darauf aufpassen wirst. Versprich es mir. Okay, ich verspreche. Nein, ich dreh mich um und zünd ihn an, was, also. Ich habe meine Aufzeichnungen in zwei Teile aufgeteilt. Du hast nur eine Hälfte davon. Ich bin dabei, die andere Hälfte zu holen. Ich muss nur durch die Biolabs und werde... Was zum... Na, bitte nicht, bitte nicht. Ada? Ich bin eingesperrt. Ada! Ich bin in den Biolabs eingesperrt. Ada, was ist los? Kannst du mich hören? Hallo? Ada! Ada! Verdammter Scheißempfänger! Finden Sie heraus, was Adas Funkübertragung blockiert. Ja, wie? Weiß ich net. Soll ich jetzt Physik studieren und in Zeit reisen? Irgendwo hin? Also, wie ich das jetzt genau verstanden hab. Ich versteh's net. Also, irgendwie versteh ich's schon, aber ich... Verloren, du. Ja, jetzt muss ich wieder zurück, oder was? Was muss ich tun? Ich versteh's net. Wieder da durchgraben, ich mag net. Also wir haben jetzt quasi grad in der Vergangenheit dafür gesorgt, dass sie mir in der Zukunft mit diesen Gleichungen einen Brief schickt, damit ich komm. Erzeugt man mir damit net ein Paradoxon und es ist alles für den Arsch? Nein. Frau Sieber stellt eine interessante in der, der Battle schreit: „I'm a Scatman. I'm a Scatman.“ Skibidi-bidi, no, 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 no. Und gelöffelt und Mario wird geflixt. Bürger alle unter 18 raus. Mit Löffelchen geflext, Alter. Die Frau Sieber stellt eine interessante, merci dir für deine Donation. Die Frau Sieber stellt eine korrekte Frage. Was hat die immer mit ihrer Hand, bitte? Zu viel Fenster geputzt oder was? Ja, ich denk mir's auch. Also es ist nicht gut. Bandlhans, habe Ihre Box jetzt in Arbeit erschreckt mit der Face. Herr Bandlhans, vergeht's dir, einen schönen Arbeitstag. Erlauben Sie mir, mich vorzustellen. Ich bin Nikola Tesla. Ich weiß, wer Sie sind. Verschwinden Sie. Ich muss mit meiner Schwester reden. Ich fürchte, das wird... Niemand auf dem Planeten hätte zum Tesla gesagt: „Verschwinden Sie, ich muss mit meiner Schwester reden.“ Not very legit. Nicht möglich sein. Es ist Ihnen sicherlich nicht entgangen, dass die Helios unter strikter Quarantäne steht. Und damit diese Quarantäne funktioniert, kann ich Sie und Lead Researcherin Archer nicht überall auf dem Schiff die Schutztore öffnen lassen. Der bislang entstandene Schaden ist bereits gravierend. Ich kann nicht zulassen, dass Sie es noch schlimmer machen. Daher müssen Sie beide an Ihren aktuellen Standorten bleiben, bis die Situation geklärt ist. Sie schließen uns ein? So sind wir leichte Beute für was auch immer da draußen ist. Seien Sie versichert, dass ich alles unternehme, um die Situation in den Griff zu bekommen. Genau. Und wie läuft's so, hä? Ein Schiff voller toter Wissenschaftler. Die berühmte Helios kurz vorm Untergang. Wo ist Ihre unbegrenzte Energie jetzt? Mic drop, bitch! Wo ist Ihre Blablabla jetzt? Da waren wir da schon. Weiß ich nicht. Ada, geht's dir gut? Ada! Ah, hi, ich bin's wieder. Na Gott, er schon wieder. Du bist das. Großartig. Erst werde ich eingesperrt und jetzt das. Eingesperrt? Du auch? Wie ich? Tja, nun, ich habe einen Profi-Tipp für dich. Such dir eine saubere Ecke. Eine, in die der Gestank des Todes noch nicht vorgedrungen ist. Das ist Schritt 1. Das ist nicht ganz die Hilfe, die ich erwartet habe. Na, das hilft da keinem Menschen weiter. Der Stunger ist noch keiner. Kommt drauf an. Wo bist du? Im Alpha-Quartier des Faraday-Bezirks. Eine Art Absperrtor kam herunter. Kannst du das öffnen? Was das angeht, kann ich mich darauf verlassen, dass du kommst und mir hier raushilfst? Meine Lage ist etwas komplizierter. Ja, das war klar, dass die etwas komplizierter ist. Die Tür. Bitte. Bitte, bitte. Die faucht da. Geh und hol deine Schwester. Ich verstehe das schon. Hans Mampf! Ja, das sind schon. Zuerst und so. Aber weißt du, ich habe auch Familie und ich sitze immer noch in der Falle. Fopp, fopp, fopp. Stereo, fopp, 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 fopp. Okay, Aubrey. Abgemacht. Hilf mir, meine Schwester zu finden, dann kommen wir dich retten. Versprochen. Pfadfinder-Ehrenwort. Ausgezeichnet. Pfadfinder-Ehrenwort. Du musst etwas Abstand von dem Tor halten. Okay, Abstand von dem Tor halten. From the Futures. Geiles Spiel, das Ende ist einfach wow. Kannst dich noch an die Stelle erinnern mit dem Schalter? Bam. Hat man nicht erwartet. Was für Schalter? Was versteh ich mit dem Schalter? Was soll ich denn jetzt da? Entkommen Sie der Sperrung der Alpha-Quartiere. Jetzt hab ich nicht aufgepasst, dass du wieder mit so viel Geld umeinander schmeißt. How to play Close to the Sun. So. So geht's besser. Ich geh jetzt da hin und tu ich da irgendwas? Nein, tu ich nix. Ich muss in Deckung gehen. Ah ja, hab schon verstanden. Okay, ich komm. Alles klar, los geht's. Heilige Scheiße! Aubrey! Das Tor ist beinahe explodiert! Sorry. Das hat er doch aber auch gesagt, dass das passieren wird. Meine Schuld. Eventuell habe ich etwas zu viel Saft durch die Leitung gejagt. Saft. Ich bin gleich wieder da. Saft. Ich führe nur schnell ein paar Diagnosen durch und gebe Benny ein High Five. Seine Arme müssten hier doch noch irgendwo sein. Klingt fantastisch. Gute Arbeit, Aubrey. Wir hören uns später. Ich weiß jetzt nicht, was ich von der ganzen Situation halten soll. Ein Wildfremder, der hundertprozentig kein Guter ist. Der ist kein Guter. Ist kein Netter. Der ist kein Netter. Der Typ, der Aubrey, ist kein Netter. Der möcht uns hier in die Falle locken. Ja? Der weiß ja in der Zukunft genauso wahrscheinlich wie mit Ada. Deine Zeit ist gekommen. Es wird bald alles vorbei sein. Oh na. Okay. Oh, ja, ist ja gut. Ja, ist ja gut. Rotes Blut für das Blut der Zeit. Ja, ja. Heilige Scheiße. Oh mein Gott. Was muss ich jetzt tun? Okay. Nein. Rennt jetzt der? Na, bitte nicht. Bitte nicht, dass der jetzt da einfach umeinander rennt und ich die. Na. Na. Wo ist denn der jetzt da hin? Die Zeit ist kein Fluss. Ein Dorn raus. Die Zeit ist kein Fluss. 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 Na, rennt jetzt der, Herr Geibe, zu viel Saft durch die Leitung gejagt. Wieso, was ist denn das? Warum kniet sie sich denn jetzt halt hin? Camera Shake, Audio, Grafik, Controls, gibt's keine, oder was? Gamepad-Voreinstellung, was interessiert mich Gamepad-Voreinstellung? Ich möcht Optionen, allgemein, Gamma, Gamma, Gamepad, Controller, Vibration, Gamepad, wo kniet man sich denn hin? Oder ist das automatisch so? Ich bin der König der Welt. Schrei nicht so umeinander, du Volldepp! Fresse, Fresse. Ein Mann von einem Psycho mit einem Messer ausgeweidet. Der Preis. Zeit ist kein Fluss, sondern ein See. Das ist Ludwig. Das sind wirklich schlechte Neuigkeiten. Wirklich, wirklich. Das ist wahrscheinlich gar nicht mehr so dumm. Hol mich hier raus. Oh, okay. Geh zum Eingang der Bahnstation. Ich überlege mir in der Zwischenzeit was. Kannst du mich dabei zu den Biolabs lotsen? Da ist meine Schwester eingesperrt. Wenn sie nicht zu mir kommen kann, dann komme ich zu ihr. Geh einfach zu den Bahnhofstoren. Wo sind denn Bahnhofstore? Das da? Ich bin an den Toren. Ah, okay. Mach sie auf. Aber Aber diesmal leise. Jawohl, Madame. Bitte schön. Herr Kreuzblatt, merci dir. Servus, bin aa widder do, sorry, am Montag is der Stream bei mir net gange. War Internet widder kaputt. Okay. Also ich hab das dumme Gefühl, das is jetzt hammer do, wo mer eigentlich hie sollen, nämlich. Wer ist da? Stopp! Na nix, stopp! Ah! Kann ich irgendwas tun? Lass mich halt! Was? Lauf. Wieso lauf ich so langsam? Lauf wieder mal schnell, du Nosch! Alter! Ich muss mal was tun, ich muss was. Okay, das ist ein komisches Kennzeichen. Scheiße! Wohin jetzt, Aubrey? Renn! Renn einfach! Gottverdammt, Aubrey! Rein einfach, wo rein? Ich hab's! Am anderen Ende des Bahnhofs. Das andere Ende. Der letzte Bahnwagen. Spring in den letzten Wagen am anderen Ende des Bahnhofs. Los! Letzter Wagen, andere Ende des Bahnhofs, ich laufe. Du! Du gehörst Ludwig heißt er! Was? Es ist alles deine Schuld! Was? No, is er das? Okay, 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 Schalter, Schalter. Okay. Oh Gott, ich hass das. Ich hass sowas so unfassbar. Ich hasse es. Ludwig! Boah, leck, du schaust aus wie der Typ von Rammstein. Was geht mit dir? Du kannst derzeit nicht davonlaufen, Rose. Ich werde mich rächen. Du wirst für das, was du getan hast, zahlen. Okay, das ist interessant, das ist interessant. Also, wir haben hier eine neue Person. Du hast es geschafft! Wow, was für ein Sprint! Benny, ich hab dir doch gesagt, dass sie rennen kann. Verdammt! Ist der Benny net der, der eigentlich keine Arme hätt haben sollen? Was soll das? Hashtag Zero Deaths übrigens. Ein Dorn. Ein Blatt, ein Dorn. Atmen. Nutze in Verfolgungssequenzen den Vergrößern-Befehl, um zurückzuschauen. Na toll, das passiert noch öfter, da freu ich mich aber. Immerhin nur Totschlag, ihr lasst das Messer stecken. Ist das echt so? Wenn man das Messer stecken lässt, dass dann kein Mord ist, sondern bloß Totschlag? Ja, echt jetzt? Weil man verzeihen kann, das ist ein Versehen gewesen. Eines Tages wird er sich rächen und die Herzen oder Knacker aller Mädchen brechen. Das Werk des Daedalus. Kapitel 4. Louis! Na toll, mein Namensvetter ist Hat sich deine Schwester Luke gemeldet? Der Luke quasi. Nein. Ich mache mir Sorgen. Sie hätte sich längst melden sollen. Die Sperre blockiert wahrscheinlich das Funknetz. Wahrscheinlich geht es ihr gut. Also, ist jetzt der richtige Zeitpunkt, um zu fragen, woher Ludwig deinen Namen kannte? Vielleicht hat er mich mit jemandem verwechselt. Ich möchte lieber nicht darüber nachdenken. Ich muss grad drüber nachdenken, über dieses Totschlag-Dings. Wenn du hergehst quasi und stichst jemand 26 Mal das Messer ins Gesicht und dann lässt das Messer stecken, dann ist bloß Totschlag. Übrigens, weil gerade ein Haufen Leute schreiben, speichern, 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 speichern. Man kann nicht speichern. Es gibt keinen Speichern-Knopf. Trotzdem. Es gibt keinen Speichern-Knopf. Ich glaub, das geht bloß kapitelweise. Also muss er irgendwie verstehen, was los ist. Ah, ja, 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 ist ja gut. Aubrey, Hilfe! Pflasterlaster. Auszug aus dem Erste-Hilfe-Kurs. Was in der Wunde ist, bleibt in der Wunde. Er bewegt sich immer noch, Aubrey. Halt den Wagen an! Ich versuch's, ich versuch's! Außer es ist eine Dynamitstange. Dann nicht. Was muss ich denn tun? Aubrey! Ja, Entschuldigung, da brennt's. Spring! Spring, Rose! Wo? Oh, Mist! Rose? Geht es dir gut, Rose? Also Hand aufs Herz. Diese Verfolgungsjagd war jetzt auch nicht das Krasseste, was ich jemals erlebt hab. Ja, macht der Outlast zum Beispiel sehr viel besser. Aber was mir an dem Spiel noch dran hängen lässt, ist, weil ich wissen möcht, was da los ist. Das interessiert mich. Das war knapp. Oh, Gott sei Dank. Ja, und sowas passiert nur, wenn Charaktere gut umkommen. Und das tun sie in dem Spiel tatsächlich einigermaßen. Gott sei Dank. Danke, Aubrey. Das hätte schiefgehen können. Also, Wo bin ich? Ich habe gute Nachrichten und schlechte Nachrichten. Welche willst du zuerst? Die schlechten zuerst. Immer. Also gut. Ich dachte, ich könnte dich bis zu deiner Schwester in den Biolaboren bringen, aber offensichtlich wird das nicht passieren. Die gute Nachricht ist, ich weiß exakt, wo du hin musst, um in die Labore zu gelangen. Außerdem kann ich dich hiermit unterstützen. Womit? Mit Licht? Oder mit dem Flammenwerfer da links, oder weiß ich net. Ein Licht am Ende des Tunnels. Verstehst du? Ein Licht am... Egal. Folge dem Tunnel einfach bis zur nächsten Haltestelle. Das klingt schaffbar. Ich werde einfach ins Licht gehen. Ich hab aa das Gefühl, wenn ich... Großartig. Ich werde... Großartig. Mehr Feuer. Das schaut wirklich aus, als tät ich dann ins Licht gehen. Da muss ja irgendwo, da hinten is Wasser. So, irgendwas muss ma doch da durch können. Servus, grüß Gott, da war ein Werkzeugkasten, die kannst du auch richten, wenn's is. Wo is der gute alte Button auf Q wie bei Tomb Raider, wo ma sagt, wo ma hin muss? Da hab ich wieder ewig umeinander geguckt. So, was is das? Nein, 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 nein! Oh. Net runnerfallen. Nein. Wo bin ich denn jetzt draufgefallen? Was is denn das für Kass? Hä? Da is doch Wasser! Ja, okay. Wenn ma sich wahrscheinlich buckt, dann wahrscheinlich. Dann wahrscheinlich net. Is ja wurscht. Da, weil die Frau Sieber aa grad schreibt, war die Rose net aa in einem anderen Film? Am Montag wollt ich schon sagen, Rose und ein großes Schiff kommt mir irgendwie bekannt vor. Tja, gehen wir mal auf der anderen Seite auf die Leiter auf. Schauen wir mal, was da hinten is. Gibt's da hinten was? Gibt's da hinten was? Net wirklich. Gibt's da vorn was? Aa net wirklich. Weißt, wieso springen sie denn da net einfach drüber? Ich weiß es net, ich weiß es net. Aber gehen wir mal da hinten drüber, vielleicht gibt's ja doch da irgendwas. Irgendwo muss ja was geben. Ja, vielleicht muss ma aber einfach bloß über die Leiter drüber gehen und weder links auf noch rechts auf. Das kann natürlich aa sein. Weil da geht's nämlich auf der anderen Seite oben, da schwimmt eine Leiche drin. Ah ja. So kalt. So kalt. Puh. Okay, so einfach war's gegangen. Was, es gibt drei Wege. Ein perfektes Beispiel für Murphy's fucking Law. Es gibt drei Wege. Zweimal geh ich den falschen, bis ich den dritten richtigen find. Und was is schuld? RPGs, weil ma immer alles durchsuchen muss, bevor ma weitergeht. Und immer erst alle Nebenquests und Nebenaufgaben macht, bevor ma mit der Hauptquest weiter tut. Immer. So. Ein Licht am Ende des Tunnels. Schaut gut aus. Kann ich da was drucken? Servus! Rose, hast du es geschafft? Aubrey! So, dass ich da drauf umeinander hauen, bis irgendwas geht. Wohin jetzt? Du bist in den Techniklaboren. Ich habe die Stromversorgung bereits zu dem Abschnitt umgeleitet, den du gleich betrittst. Ich habe mir erlaubt, einige ausgewählte Türen zu überladen, um dir den Weg zu den Biolaboren zu weisen. Folge dem Licht. Aber denk daran, dass ich nicht an alle herangekommen bin, also pass auf. Okay. Sonst noch etwas, das ich wissen sollte? Ja, passt schon. Merci dir für den Euro. Deswegen haben Frauen also immer cool. Damit du es weißt, halt dir die Nase zu. Benny hat als Lebender schon gestunken, aber glaub mir, verwesendes Fleisch hat eine ganz besonders anrüchige Note. Stimmt doch, Benny, oder? Er ist schon so eine Totenblume. Das klingt geschmacklos. Sicher, dass bei dir alles okay ist? Ich benutze den abgetrennten Arm meines besten Freundes als Rückenkratzer. Natürlich ist nichts okay. Lauf einfach weiter durch die Techniklabore. Ich melde mich wieder. Der verarscht uns doch. Der hat doch den Typen, der da gelaufen ist und uns abstechen wollt, aa Benny genannt, oder? Bin mir net sicher. So, was is das da? Erreichen Sie die Station am Ende des Tunnels. Okay. Wahrscheinlich muss ich da gegenüber in die Schaltzentrale da unten, ich seh's doch von da. Aber Hauptsach erst einmal den anderen Weg gehen und weiter. Ja, ja. Mach auf. Hallo? Wie, da rennt dauernd der Psychodepp wieder umeinander. Ich sag das, wie's is. Ich sag das, wie's is. Ich scheiß ihm ins Gesicht. Ich mach's wie d Affen, ich scheiß mir in die Händ und wirf's ihm nei. Ah ja, da is irgendwo. Maul halten, abhauen. Maul halten, abhauen. You are here. Ja, das interessiert mich ehrlich gesagt net. Das is auch net. Was genau müssen wir da? Erreichen Sie die Station am Ende des Tunnels. Ja, okay. Ich weiß überhaupt nicht, wo wir Bei diesen Visionen bekomme ich Gänsehaut. Ja, nicht bloß du! Wie schlimm muss ein Zeitexperiment schiefgehen, damit die Vergangenheit sichtbar wird? Hau ab mit deinem Scheiß. Exo-Leak, do not enter. Evacuate through the tunnels. Exo-Leak, do not enter. Okay. I'm not entering. I'm not entering. I don't know what I. Okay, wir müssen in die Tech Labs. Wir haben offensichtlich richtig. Was ist das da? Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Können die Dinger da mal aufhören mit ihrem scheiß beschissenen Dampfdreck und mit zum Erschrecken? Irgendwann speibe. Unvollendete Rohrpostnachricht. Inhalt: Was meinst du mit, wir haben die Zeit zum Bluten gebracht? Wir haben die Zeit zum Bluten gebracht. Erstens haben wir keine Scheiße gebaut. Dieses Chaos ist ein Verdienst der Physikabteilung. Allen voran die Deppen, Deppen. Ich find das immer lustig, wenn hochdeutsch gesprochene Menschen oder hochdeutsch sprechende Menschen und Texte das Wort Depp und Deppen benutzen. Da muss ich, weiß ich nicht, fragwürdig. Allen voran die Deppen aus der Dimensionsphysik. Undankbare Trophäenjäger. Dank euch haben wir alle 2 Stunden Exo-Alarme. Es ist klar, dass die Quarantäne nicht funktioniert und die Leute angepisst sind. Bring das in Ordnung, damit wir weiterarbeiten. Wir haben die Zeit zum Bluten gebracht. Was tut der so? Na. Die macht aber so energisch das Scheiß. Also, Sabotage hat eine Quarantäne ausgelöst, die die Gefahr aber nicht eindämmen konnte. Gut, aber da sind zu viele Leichen für nur einen Psychopathen. Da muss noch etwas anderes sein. Okay, also die ganze Geschicht da is sabotiert worden. Phase 1. Death Ray. Bauplan für den Todesstrahl. Es gibt quasi schon einen fertigen Bauplan von dem Ding. So. Ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich da hintere gehe. Muss man da überhaupt hintere? Instinktiv ans Ende des Raums. Was soll jetzt da? Betreten Sie die Tech Labs, um einen Weg zu Ada zu finden. Ja, bin ich da in die Tech Labs oder nicht? Und was tut da? Warum ist die Musi so komisch? Ich will das nicht. Ich kann da herin gar nix tun. Was? Ah, Leute, ja, geil. Hey, Birger, dampft dei Rohrpost auch immer, wenn's das. Die dampft immer, weil sie mit 240 km/h kommt. Da ist schon wieder das kleine Symbol hinter den Holzbredel mit die. Was, was, was? Halt bloß dein Maul, was, was, was? Hey, Terrorblade, das ist wahrscheinlich das erste Horrorspiel, in dem die Rose der Hauptcharakter ist, so wie die Türen aufreißt. Ja, ich glaub auch, das ist ihr erstes Horrorspiel. Was tut denn da so? Ich mag da nicht aufmachen. Wie läuft's, Rosie? Und was zum Teufel ist das für ein furchtbarer Krach? Ist das eine Tesla-Spule? Ja, das. Könntest du diese Blitzmaschine vor mir abschalten? Ah, alles klar, ich verstehe das Problem, aber Auf die hab ich heut schon gewartet. Der Pfanzelt, merci. Gleich wieder mit 15 Euro schmeißen, weil's eh wurscht is. Meisterwerk vollendet. Hab grad noch mein Grill zusammengebaut und do dabei mein Pegel gehalten. Und do dabei mein Pegel gehalten. Naja, es is ja Mittwoch, dann is schon mal Zeit. Heit is Mittwoch, Zeit zum Pegel halten. Herr Pfanzl, vergelt's Gott für dein 15er. As always. Was hast du denn für einen Grill gekauft? Tut mir leid, Rose. Sie reagiert nicht auf meine Befehle. Na super. Was mache ich jetzt? Was du am besten kannst, meine Liebe, du rennst. Diesmal musst du nur gleichzeitig den Stromblitzen ausweichen. Gibt es keine Möglichkeit, das Teil von hier aus abzuschalten? Zeitschaltuhr, vergelt's Gott. Guten Abend, ist eine Zeitanzeige, 21 Uhr, Zeit fürs Like zu hinterlassen. Gibt es Notschalter. Dort sind zwei Schalttafeln. Geil. Du musst beide aktivieren. Das sollte das Monster bändigen. Was für ein Monster? Rosie, von diesem Lärm bekommt Benny Kopfschmerzen. Der patentierte Tesla Brutzelgrill. Merci, merci dir. So, im Untergeschoss gibt's irgendwelche Notschalter, ich muss laufen, ich muss, was muss ich denn überhaupt tun? Weißt, was ich an derer Stell sag? Freunde der Sonne, wie jedes Mal. Wie spät is denn jetzt? Punkt 9. Ja, haben wir ja grad freundlich darauf hingewiesen worden. Merci fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, was ich da tue, hey, lasst ein Like da. Der kostet nix. Wenn du kein Abo da lassen hast, lass ein Abo da. Wenn du die Glocken noch nicht aktiviert ist und aktiviert hast, wollt ich sagen. Und aktiviert ist die Glocken erst dann, wenn du mal drauf drückst und dann so kleine Stricherl rechts und links daneben sind. Dann kriegst du eine kleine Benachrichtigung, wenn ich online geh, nämlich jeden Montag und Mittwoch um 8. Und natürlich auch, wenn ein Video kommt. Herr Wolpertinger, mein Pegel halt ich erst später unter der Bettdecken. Wenn die Mam nimmer zuschaut. Das gute alte 2 in der Früh Bier. Wer kennt's nicht? Vergelt's Gott, Leute, für eine Mitgliedschaften, eine Donations, eine Likes, eine Kommentare immer und überall, ihr wisst es eh, was ist. Herr Pfanzl, vergelt's Gott! Ein Holzkohlengrill mit Gusseisen am Rost und Thermometer, Angular Grill heißt der. Angular Grill, da muss ich jetzt mal kurz danach googeln, Moment. Angular Grill. Ja, ich seh schon, ich hat auf alle Fälle ein Haum und so weiter und so fort, alles richtig gemacht. Ich glaub, mit dem Teil kann man auch räuchern und so, wenn du das richtig anstellst. Und falls du nicht weißt, von was ich red, dann. Wo ist der Elmo im Hintergrund? Außer ist der Tassi Junior, der Donation ist nicht angezeigt worden. Moment, ein Elmo, der mal eine und dann der mal weiter. Achtung, Greenscreen-Bild hier, brut, brut, Elmo, okay. Was ist jetzt? Jetzt kackt wahrscheinlich wieder OBS ab. Nein. So, da ist der Elmo. Weiter geht's mit Close to the Sun. Merci, Leute. Liken nicht vergessen. Danke. Flupp. Flupp. Fortsetzen. So. Ja, jetzt gehen wir einfach mal da auf die andere Seite und dann werden wir schon sehen, was passiert. Werden wir schon sehen, was passiert. Kann man da vorbeigehen? Oder der schlagt mir der Blitz, ja genau. Okay. Was ist denn? Okay, wir müssen ein bisschen aufpassen. Das, was der Herr Geibüffel schreibt. Mädels, aktiviert seine Glocken. So, also irgendwie müssen wir jetzt da durch die Britzlerei durchsteppen. Okay, da hinten ist er. Hey, geil! Zefix, jetzt bin ich auf der Champagnerflaschen ausgeruht. Hey, First World Problem, ja. Ah! Jetzt warten wir, bis es nochmal britzelt. Ich glaub, man muss da timen zum Durchlaufen. Okay, weiter, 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 weiter. Hab ich jetzt das Ding da ausgeschaltet, ja? Sind da Schalter? Nein. Ich bin mir aber nicht so ganz sicher, was wir da tun. Ja, aber ich wart doch bloß drauf, bis mir da irgend so ein Arschloch anspringt. Wobei das ziemlich, also es ist sehr subtil gehalten, die ganzen Jumpscares und so weiter, weil du wirst da nicht mit dem Jumpscare-Gewitter zuballert. Sag mal, da hinten steht einer, Alter. Und das macht's so schlimm eigentlich. Was war das? Halt bloß dein Maul. Halt bloß dein Maul. Hey, stopp! Was sind denn das für Anzüg? Schauen aus wie vom Krönin, von Hellboy. Kennt jemand einen Herrn Krönin? Weiß jemand, wer das ist? Ich bin grad ein bissel, ich bin leicht angespannt, leicht. Aber nur leicht. Oh, nicht gut. Rose, bitte melde dich. Wurscht, Salat, hab betreten und hab ich verpasst, bisher hast du schon einige. Rose! Noch nicht, aber fast. Gott sei Dank, geht's dir gut? Mir geht's gut. Alles gut. Was ist passiert? Ich hab mich zu Tode gesorgt. Mein Funk wurde gestört, aber ich habe eine andere Möglichkeit gefunden. Nikola hat dich wohl auch eingesperrt, was? Ja, aber ich bin entwischt. Ich bin fast bei den Biolabs. Bist du noch dort? Moment, du bist durch die Sperre gekommen? Wie? Raketenwissenschaft, Bitch! Er hat mir das Leben gerettet. Wir müssen ihn holen, bevor wir das Schiff verlassen. Ich hab's ihm versprochen. Ja, klar. Klar werden wir das tun. Aber erst der Forschungsbericht. Das ist der Schlüssel zu allem. Stimmt. Hast du es geschafft, die andere Hälfte zu holen? Nein, der ist im Theater. Wir werden ihn zusammen holen, direkt nachdem du mich aus diesem Operationssaal rausgeholt hast. Von all den möglichen Ada? Die Verbindung bricht wieder ab. Ada! Rose? Rose! Scheiße. Ich hab kein gutes Gefühl. Ich weiß nicht, was. Ist euch schon mal, davon tut auf alle Fälle, okay. Ist euch schon mal aufgefallen, dass da irgendwie von Raum zu Raum immer mehr Tote umeinander liegen? Widerlich. Ich weiß nicht, warum ich bei der Stelle jetzt lachen muss. Und ich weiß nicht, warum ich ins Männerklo geh. Ich weiß nicht. Keine Ahnung, ich geh einfach. Oh Gott, wie die die Tür aufmacht, ist wirklich. Du, da ist zugesperrt, da ist der McCarthy und der O'Connor drin und, glaub ich, knädeln sich gegenseitig an. Bin mir nicht sicher. Warum mach ich, hilft uns das irgendwas weiter? Da im nächsten Klo mag ich gar nicht, mag ich's wissen. Ah, leck, Alter. Die Wichser. Irgendwann war's ja klar. Wir haben wieder mal einen Code gefunden, Jay. Wir haben einen Code gefunden. Niemand darf rein, niemand darf raus. So sind die Regeln. Halten Sie die Quarantäne aufrecht, bis Hilfe eintrifft. So lautet die Richtlinie, wegen der alle gestorben sind. Ich hielt den Code geheim, als Sophie nach dem ersten Tag bat, zu gehen. Ich hielt den Code geheim, als Professor Santos am zweiten Tag Zutritt verlangte. Ich hielt den Code geheim, als die Anomalie am dritten Tag alle... What the, oh, die Anomalie am dritten Tag alle tötete. Aha. Ich ahne, wo das endet. Ich werde ihn nicht länger geheim halten. 3, 2, 1, 2, 2. Spammt mal bitte den Chat voll mit 3, 2, 1, 2, 2. Danke. Ich kann's sowieso nicht merken, weil dumm und so. Weißt du, was ist. Wer auch immer dies liest, mögest du in Frieden sterben, weit weg von hier. Alan Tugnier, N7 Sektionsoffizier. Roman, danke dir für den Fünfer. For life, Biatch. Sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, moch weiter so, Bürger, geballte Faust, Brofist. Brofist! Brofist. Ich kenn bloß Bofrost. Wolpertinger, das wär en Kopf nicht so hängen lassen. Ich nehme dir das mal ab. Ja, das nemm ich ihm ab. Ich glaub, dass er's nimmer braucht. Bin mir nicht sicher. Halt. Hab ich eigentlich, ich hab doch diese Notizen auch dabei, oder nicht? Nein, hab ich nicht. Okay. 32122. 32122. Oh! So, irgendwo müssen mer hier den Code eigeben. Ich weiß net wo. Und ich hab das dumme Gefühl. Da waren mer noch net hinten. Vor allem die Hanna, die schauen alle aus, als wären se umbrocht worden, ne? 32122. Danke, Leit. Wer immer grad e Donation da lassen hat, das muss ich kurz lesen. Der Desoldering Pump. Geil, du hast Kot auf dem Klo gefunden. Wenigstens einer hat's verstanden. Wieso mag ich da net hinter gehen? Schauen mer erst mal da rein. Immer. Das schaut schon wieder sehr nach Code aus. Sehr nach Code. Okay, das ist 13, das ist H. Das muss ich jetzt aber bitte net entschlüsseln. Eine kodierte Nachricht mit seltsamen Symbolen. Ja, toll. Wenn ich in das blaue Zeig eingeh, passiert mir dann was? Na. Okay. Was tut denn da so komisch, Alter? An Steve Bios, Technologielabor N5. Von Alan Tuknir, das ist der, der sich grad im Scheißhaus umbrocht hat. Technologielabor N7. Steve, ich habe einige partielle und einige vollständige Dechiffrierungen. Etwas Großes steht kurz bevor. Addison hat seine Spione hier. Der verdammte Addison! Ich bewahre die sauberen Kopien in meinem Tresor auf. Komm zu mir, sobald du das hier liest. Benachrichtige Herrn T. Ich denke, er wird das sehen wollen. Was hat er? Ich bewahre die sauberen Kopien in meinem Tresor auf. Jemand hat den Addison-Spionagecode entschlüsselt. Ob Tesla wusste, dass er Saboteure an Bord hatte? Weißt, da han Spione an Bord, die han irgendwo in einem Labor und hängen einen Dechiffriercode oder so auf, das fallt net auf. Nein, nein. Nein, nein. Das fallt net auf. Ah, weh, du stehst jetzt auf, dann gibt's Schläg. Ich sag das, wie's is. Kann ma da rein? Kann ma da rein? Ja, kann ma. Okay, den haben se in der Mitte auseinandergerissen und durch den Tisch durchgewichst. Warum net? Ah, okay, da is was, da is was. Ja, da haben wir wieder die Erdbebenmaschine. Da kann wieder jemand recherchieren gehen, ob die wirklich so ausgeschaut hat. Oh, leck, Alter! Ah, is das auf einen Schlag laut, du Wichser! Kruzifix, das hätt ich wissen müssen. Ah! Das hätt ich wissen müssen. Das hätt ich wissen müssen. Kruzifix. Ah, so, jetzt haben wir wieder alle wach. Wer is noch da? Oh, leck, Alter, jetzt hör mal. Nein, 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 das ist so, ah, ich hasse. Ja, ich hasse es. Ja, gib's zu, ich hasse. Schnell rein in dir, damit nix fehlt. Was ist das wieder? Auf der anderen Seite gibt's e Tier, okay. Ah. Alter, ich sag das. Ich schätze, der blaue Nebel ist der Grund für die Quarantäne. Exo, oder wie sie ihn nennen. Was tut da so? Möchtest du mich total verarschen? Ich hab grad neben mir irgendwas gehört und hab net gewusst, net unterscheiden, war das da herin oder war, ich krieg en Anfall. Leute, ich krieg en Anfall. Ich sag das, wenn die andere wieder einerkommt und mich erschreckt, dann reiß ich ihren Schädel ab. Dann reiß ich ihr den Schädel ab, Alter. Ja, passt schon. Jupp, Erdbebenmaschine hat wohl tatsächlich so ausgeschaut. Okay, okay. Sag, was scheppert denn da die ganze Zeit? Also, Kruzifix. Jetzt Muss ich mir dann da en Spiegel herbauen, damit ich hinter mich schau. Ich krieg en Anfall. Ich krieg en Anfall. War das im Spiel? Hört sich das an? Und sie ist da. Nein! Lass mich nicht allein! Bitte, hilf mir! Hilf mir, bitte! Nein! Nein, nein, nein! Scheiße. Scheiße! Scheiße! Ich weiß nicht, was ich tun soll. Laufen? Okay. Ich schau nicht. Oh! Wow, das war knapp. Aubrey, was? Was zur Hölle war das? Das, meine Liebe, war eine der temporalen Anomalien. Toll! Das Ding hängt mit der Zeit zusammen. Hab ich schon mal gesagt, dass ich ein massives Problem damit hab, wenn Viecher so ausschauen mit so lange, schlaksige, außerirdischen, Grey-ähnlichen Ding? Also leck mich blot und dann gichtelt er da so hinten nachher und ist 1 Meter hinter dir. Fuck you! Herr Hans Mumpf, der schaut ja aus wie der Venom. Stell dir Zeit als biologisches System vor. Diese Dinger sind quasi an. Tassi! Wo kommt der Helmut denn? In dem Fall uns. Aber woher wusstest du das? Woher wusstest du, dass du die Tür schließen musst? Na ja, sie sind nicht gerade unauffällig. Sie folgen der fremdartigen Energie. Von daher sind sie nicht schwer zu überwachen, wenn man weiß, was man tut. Ich schulde dir was. Dreifach. Danke, Aubrey. Nun, weißt du, wo genau in den Biolaboren deine Schwester eingesperrt ist? Ja, sie ist in einem Operationssaal. Bin ich schon nah dran? Ja, bist du, bist du. Ich öffne so viele Türen, wie ich kann, damit du dorthin kommst. Es gibt einen Beobachtungsraum direkt über dem OP. Du solltest sie von dort aus sehen können. Sei's drum. Geh los und grüß sie. Der Weg sollte frei sein. Das werde ich, Aubrey. Danke nochmal. Ich trau dem Typen nicht. Ich traue dem Typen nicht. Ich traue dem Typen nicht. Der weiß zu viel. Setzen Sie Ihren Weg zum, was? Setzen Sie Ihren Weg zum Operationssaal in den Biolabs vorsichtig fort. Vorsichtig. Wieso steht da vorsichtig? Wie? Okay, also wir haben es mit so einem komischen Viech zum tun, auf alle Fälle mal. Was ist denn das wieder? Helios Tech Bauplan. Bauplan für die künstliche Photosynthese, für den künstliche Photosynthese-Induktor. So, was hat denn der? Also, da stimmt doch irgendwas nicht. Weißt, da krieg ich tatsächlich Interesse dran, mir mal so Dokumentationen über einen Herrn Tesla anzustellen, was der denn eigentlich da hat und da wollt. Da stimmt doch was nicht. Okay, da kommen wir nirgendwo rein. Da kommen wir nirgendwo rein. Auf alle Fälle haben wir's mit so komische Zeitviecher. Nennen wir's Zeitviecher. Mit denen haben wir's zum tun. Aber wie das Ganze zustande gekommen ist und wer jetzt da wen verraten hat und was weiß ich und wer da dran schuld ist, das ist eigentlich das, was mich interessiert. Was machen wir auf dem Schiff? Warum haben wir da? Weil unsere Schwester uns einen Brief geschickt hat, den sie uns nicht geschickt hat. Mei, die Türaufmacherei ist so kreislig, wenn sie im Boden beschaut und. Ah, so wieder nach Rätsel ausgeschaut. Nein, nicht schon wieder eine Oma im Rollstuhl. Wer schon ein Jahr dabei ist, weiß, was ich mein mit Oma im Rollstuhl. Bist du hie? Ich hoff's. Was haben wir da? Bauplan für die Hubschrauberflugzeugmaschine. Was hat der nicht gemacht? Ist die Frage. Rohrpostnachricht. Oh, von der Maggie, nicht Margaret. Die Margaret hätte ich vorgelesen. Was die Maggie schreibt, ist mir wurscht. Was soll ich jetzt da hier hinten? Ich woiß. Ich woiß net so ganz, wo. Erschreckt mich wie en Kruzifix. Herr Stange! Zu viel! Du woißt das. Net zweistellig. Nein, das dürfen wir net heut. Margret, die Franken sind da! Hashtag Margret, die Franken sind do. Merci dir, Alter, merci dir, Alter. Moment, da muss ich kurz owwescrollen, weil ich nix lesen kann. So. Kann man da? Ich kann nirgendswo aufmachen da. Wo muss ich? Setzen Sie einen Weg zum Operationssaal. Okay. Da sind wir hergekommen. Da ist der Operationssaal, aber wie kommen wir da rein? Das schaut zumindest nach Operationssaal aus. Louis! Ich glaub, en elektrischen Nasenhaartrimmer hat er aa net gebaut. War mir aber net sicher. Was hat er? Warum soll er denn das tun? Ich hab jetzt ein bissel das Problem, dass ich net weiß, wo ich hin muss. Da hinten ist die Tür halber offen. Schauen wir mal, ob wir da ums Eck kommen. Schauen wir mal, ob wir da ums Eck kommen. Schauen wir mal. Ah, da waren wir noch nicht hinten. Da liegt wieder ein halber Todi drin. Na, da kommen wir nicht ums Eck. Da geht's weiter. Haben wir schon gefunden, haben wir schon gefunden. Hey, ich weiß nicht, es passiert nicht viel, aber ich bin permanent irgendwie angespannt und bin interessiert, wie's weitergeht und. Oh, das war so klar! Du Arschloch! Ich frag mich halt, warum tut er das? Warum tut derjenige das? Warum geht er da jetzt her, haut mit der Hand und lauft dann davon? Warum? Das war so klar. Das ist auch was, was ich kommen hätt sehen müssen. Tierversuche, Wetterkontrolle, Zeitmanipulation. An der Stelle, Tierversuche sind das Letzte. Und übrigens an jeden, den ich irgendwo auf der Straße sehe, der irgendeinem Viech irgendwas tut oder sonst irgendwas, den werd ich höchstpersönlich so lang schlagen, bis er nimmer weiß, wie er heißt. Gibt es irgendwas, das die hier nicht erforscht haben? Ich bin ein Rasensprenger. Massi! Okay, meine Worte. An Elmo sein Song als Donationsandrei. Hey, das, wenn auf die Schnelle geht, da ich jetzt gleich mal. Pass auf, das schreib ich mir jetzt auf. Ist das okay? Birko, hier sind noch 2 Franke oder Franke, wer weiß. Ja, ich weiß es auch nicht. Schweizer Geld. Gold, nennen wir's Goldbarren, okay? Nehmen wir's für den Birko, nehmen wir's Goldbarren. So, und ich schreib mir das jetzt mit dem Elmo auf, okay? So. Und einen Elmo-Sound gibt's ab 3,33 €. Oder bei genau 3,33 €. Oder bei wie viel möchtest du denn haben? Ich bin ein Rasensprenger. Wenn ich nur einen Stift hätt. Such nicht das Labor, sondern eine Brauerei. Mein Bier ist leer. PS, letzte Donation für diesen Monat, brauchen wir Geld für Bier. Für schreibt man mit F. Ist alles in Ordnung, da braucht sich keiner rechtfertigen dafür. Dankeschön, behalt dein Geld und versauf's lieber, da ist's besser angelegt. Jetzt hol ich mir schnell einen Stift, komm gleich wieder. Was hab ich jetzt wieder umgehaut? Einen Almdudler hab ich umgehaut! Au! Kruzifix, ich sollt mich einfach nicht rühren, wenn ich da sitz beim Streamen. So. Elmo Sound. So. Was bei 12,20? Gut, so ist, warte, ich schreib's auf. 12,20. So. Der Almdudler ist jetzt übrigens leer. Hat aber keine Sauerei gemacht. Eifersüchtige, danke dir! Und ich will ja bayerische Musi als Donation Sound. Bayerische Musi. Dann haben wir noch eine Donation, die ich wieder nicht lesen kann. Herr Geibiffi, hast die Alm umdudelt, sagsen die. Für mich, was ist denn eigentlich die Plural von Alm? Elme. Alms. Keine Ahnung. Leit, mir warten. Danke für eine Donations an derer Stell. Danke, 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 danke. Massi! Wenn du das vergisst, gibt's. Nein, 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 so nicht. Was ist da unten? Merci dir, merci dir. Ich vergiss es nicht. Ja, versprochen. Verficktes Teil! Verficktes Teil! Hey, nicht fluchen. Rose! Oh mein Gott! Meine große Schwester ist hier! Meine Hat nimmer gelangt. Geile Grafik, aber es hat nicht gelangt, dass mer den Mund bewegen beim Schmatzen. große Schwester ist hier! Ja, das ist sie. Und wir, Schwesterherz, werden jetzt hier verschwinden. Sag schon, wie So, und der Grund, warum da was nicht stimmt: Sie sitzt da unten und verzählt mir, sie kommt da nicht außer. Bla, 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 bla. Ich hör immer nur bla, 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 bla. Komm ich zu dir? Da rechts ist eine Tür, ein kurzer Flur, ein Treppenhaus. Kannst du nicht verfehlen. Ich bin gleich bei dir. Das hab ich mir gedacht. Ada? Ich hab nichts gemacht. Ada! Raus! Raus jetzt! Ich kann nicht. Rose, ich kann nicht. Hat sie sich jetzt da umgebeamt oder hab ich gar nicht aufgepasst? Es ist okay. Wirklich, es ist okay. Du bist meinetwegen hier. Ich werde dich ewig dafür lieben. Aber du musst etwas tun. Du bist meine Schwester! Du hast mich kruzifix nochmal so und so zu lieben! Birko! Das heißt nicht Alm, das heißt Alp. Was? Alp Tamiseich. Alp Tamiseich. Alp Tamiseich. Alp Tamiseich. Was? Merci für deinen Zwickel. Für deinen Zwickel Schwitzer Goldbahn. Bitte meine Aufzeichnungen, Rose. Geh zum Theater und hol den zweiten Teil des Berichts. Zusammen sind sie der Schlüssel. Du kannst das in Ordnung bringen. Oh Gott, ich kenn mich nicht mehr. Herr Tassi, vergelt's Gott, das ist zu viel und du weißt es. Danke dir. Versprich es mir, Rose. Oh, it's coming soon. Nein! Ada! Nein! Ich verspreche. Ich verspreche es. Unsere Schwester ist grad umgebracht worden. Ist doch theoretisch eigentlich gar nicht möglich, weil mir doch grad dabei han, ihr die Sachen zu bringen, damit sie uns den Brief schicken kann, damit mir kommen. Was ja offensichtlich jetzt nimmer passieren kann. Also ist Frage 1, warum san mir dann da? Vermutung 1, jemand anders hat uns den Brief geschrieben. Mit Sicherheit der Aubrey, der andere Typ, der da umeinander. Kapitel 5. Die Dunkelheit des Hades. Rose, Rose, bist du da? Rose. Komm schon, Rose. Rose. Mach schon, Rose, antworte mir. Rose. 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 Verschwinde, Aubrey. Verschwinde. Jetzt oder nie, Rose, sie kommen. Ich hab gleich keine weiteren Türen mehr zu schließen. Ist mir egal. Warum? Weiß ich nicht. Warum laufen sie davon, die Tiere, oder? Sie ist tot, Aubrey. Ich war zu spät. Sie ist tot. Ich weiß, ich weiß. Aber du hast etwas versprochen, Rose. Rose. Pfadfinder-Ehrenwort und so. Pfadfinder Rose. Wenn du jetzt nicht gehst, holen sie dich auch. Ein Versprechen. Komm schon, steh auf und dann raus. Die Tür auf der linken Seite. Los! Jetzt hab ich mich wieder angekackt von oben bis unten. Ich hab grad mein Dampfi nachgefüllt. Moment. Ziemlich ekelhaft, das Zeug, wenn's ein bissel außerlauft und du musst das. Hilft jetzt nicht anders, ich weiß, es ist ekelhaft, ist mir aber scheißegal. Ist mir scheißegal. Da kommen jetzt wahrscheinlich wieder die Dampferexperten und sagen, wer du Assi, und ich sag, ist mir scheißegal. Wahrscheinlich hab ich einen absoluten Nikotinschock jetzt gleich, aber das ist egal. Ich wiederhole, ist mir scheißegal. Moment, muss ich ein bissel putzen. So, sie muss sich aa putzen, sie muss sich aa putzen. Die Tür zur Linken. Hallo, wo? Okay, weiter geht's. Die Dunkelheit des Hades. Wir haben noch genau eine halbe Stunde für das Kapitel. Gut, weiter Richtung Physikabteilung. Sobald du mich hier rausgeholt hast. Ich gehe nicht zur Maschinenhalle. Was von Gerd Polt als Donations haben? Du hast gesagt, du hast versprochen. Ich weiß, Aubrey. Ich weiß. Und ich halte mein Wort. Gleich. Aber meine Schwester bat mich um einen letzten Gefallen. Das muss ich zuerst erledigen, Aubrey. Familie geht vor. Ich verstehe. Wohin musst du? Zum Theater. Wie komme ich dorthin? Öffne erstmal die Tür von der Physikabteilung. Ich überlege so lange, wie du zum Theater kommst. Ich bin gleich wieder da. Okay, Türe zur Physikabteilung öffnen. Donation Sounds. Was, da lassen wir uns einmal ein paar neue Sachen einfallen. Also entweder das machen wir miteinander in einem Stream einmal, oder ich lass mir einfach irgendwas einfallen. Aber der Elmo Sound kommt auf alle Fälle. Okay? So. Titeltan! Vergelt's Gott dir, bevor du einen Herzkasper bekommst vor Schreck wegen den Viechern, die so aussehen wie mein Ex. Keine Sorge, ich kann Erste Hilfe, Grüße von. Das ist aber beruhigend. Das ist aber beruhigend, wenn du am Bodensee bist und ich in Landau und Erste Hilfe kannst. Danke dir. So. Das schaut auch schon wieder gar nicht gesund aus da. Kann ich da hin, meinst? Ja. Kann ich? Was ist das? Okay, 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 okay. Was haben wir da? Helios Physikabteilung. Expansion in neue Sektoren. Unsere Expansion in die zuvor von der Meteorologieabteilung besetzten Bereiche dauert länger als erwartet. Dies bedeutet, dass wir fortan sehr sparsam mit der Installation unserer vorhandenen Ausrüstung umgehen müssen. Mir ist bewusst, dass die Meteorologieabteilung die Zeit nutzen wird, um uns vorauszukommen. Bitte denkt daran, während dieses Prozesses ihnen gegenüber geduldig und höflich zu bleiben, da wir später in diesem Jahr ihre Unterstützung bei der Energieverteilung benötigen werden. Neue Lieferungen mit Ausrüstung, bla, was, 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 was. Warte mal. Das hat Ada geschrieben. Ah, okay. War's doch wichtig gewesen. Ja, und? Ada ist tot. Das ist ja wurscht. Der Zettel ist ja quasi. Vor allem, was hat's mit den Masken auf sich? The seventh annual Helios Masquerade Ball. Okay. Okay. Oh, da ist schon wieder so finster da drin. Okay, ich glaube, ich habe die Lösung, Rose. Rose! Bist du da? Mann! Ja, ich bin hier. Irgendetwas brennt jetzt. Oh ja, das wird der Reaktorkern sein. Sehr gut. Hier ist der Nullpunkt. Merci dir, merci dir, merci dir. Discord. Werde ich, Moment, da wirf ich schnell einen Blick drauf, da wirf ich schnell einen Blick drauf. Den sperr mer eich ab. Sperr eich ab. Wo ist mein Discord? Sperr eich ab. Wo ist mein Discord? Wo ist mein Discord nicht online? Mei, mei. Einmal mit Profis, Kinder. Einmal mit Profis. Und dabei rede ich von mir. Nee, nee. Wir haben übrigens, der 2G1G schreibt, zweite Möglichkeit wäre, dass du dir selber den Krieg schreiben musst. Ja, du meinst wahrscheinlich Brief, den Brief schreiben musst und dadurch eine endlose Zeitschleife erschaffen würdest. Auch eine Möglichkeit. Auch eine Möglichkeit. Wo ist im Discord der Elmo-Song? Elmo-Song? Ich seh da bloß einen New Kids-Song. Motschma, Chat angezeigt. Was die? Wieso seh, da ist er! Da ist er! Moment! Den müssen wir uns anhören. Anhören kurz. Buddy, Snuffy, Big Bird, come see what Elmo did. What have you done, Elmo? Well, Elmo wrote his own song. Moment. Really? What's it called? Elmo's Song. Oh, clever title. Yeah, I wish I'd thought of that. Wieso geht denn das wieder nicht? Do Snuffy and Big Bird want to hear it? Oh, sure. Okay. This is the song, la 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 la, Elmo's song. La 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 la, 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 la. Das ist wirklich gut. I like it. I like it too. To think he wrote this alone. Oh, he wrote this alone? Catchy. Catchy. He loves to sing la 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 Elmo song. Oh, sing it. La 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 la, la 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 Elmo song. He wrote the music, he wrote the words. That Elmo song. Wow, that's great. Yeah, I wish I had a song. I wish I had a song too. Elmo's. How? Well, just sing Big Bird instead of Elmo. Great idea. Here I go. This is the song, la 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 la, Big Bird song. Ah, den mag ich net. La la la. Den Song mag ich net, ich mag den Elmo-Song. Weil ich find das, also das ist ein bissel hart an der Grenz, wenn sich erwachsene Menschen über sowas totlachen. Ja, was geht mir jetzt wieder 3 Tage nicht aus dem Kopf, die Scheiße. Jetzt haben wir wieder so weit. Kruzifix, vielen herzlichen Dank. Ich werd da irgendwo so einen Schnipsel, so einen 5-Sekunden-Schnipsel aus, oder? Das ist der Elmo-Song, la, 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 la. Und dann wird's schon passen. Werden wir schon irgendwas hinkriegen. Oder wenn ich dann aber alle 2 Sekunden mir dieses Ding anhören muss, dann drehen halt Leute durch. Aber das hilft halt dann auch nicht. Das hilft halt dann auch nicht. Aber vielen herzlichen Dank. Super Tipp. Blödsinn. So ein Blödsinn! Hier hat alles angefangen. Das Feuer, das wir entfacht haben, brennt einfach weiter. Die Helios wird seit Tagen von innen heraus zerstört. Atme die Dämpfe nicht ein. Das ist absolut nicht zu empfehlen. Leichter gesagt als getan. Du hast einen Weg zum Theater für mich gefunden? Habe ich, aber du wirst ihn nicht mögen. Komm schon. Schieß los. Siehst Läuft bei mir. du, wo der ganze Rauch und das Feuer herkommen? Nun, ich werde dich Zeitschleife hindurchleiten. geflext worden ist. Ich hasse diesen Ort. Es wird noch schlimmer. Der Reaktorkern ist abgeschirmt. Dein Funkgerät wird dort unten nicht funktionieren. Du musst alleine einen Weg durch die Flammen finden. Ich beobachte die fremdartige Energie hinter dir und versuche, sie im Zaum zu halten. Ich mag keine fremdartige Energie hinter mir. Auf der anderen Seite. Okay. La, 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 la. Noch irgendwelche Tipps? Fang kein Feuer. So, ich bitte den Chat wieder um folgenden Code in den Chat zu spammen. 11223, wobei das ziemlich easy ist. Aber es steht aber auch riesengroß drauf: Do not open the core. Leave it sealed. If you are reading this, evacuate! Bitch. Okay. Also es ist Spiel an sich, gameplaymäßig, sehr repetitiv. Immer, geh da hin, geh, mach das auf, geh da durch, aber mir wird die Story ganz gut erklärt und schön per Charakterdialog, das gefällt mir gut. Das kriegen andere Spiele nicht so gut hin. So, warum hab ich das Gefühl? Warum hab ich das? Easy. Easy. Was zur Hur soll denn da? Finden Sie einen Weg zur Abteilung für Dimensionsphysik. Ah. Da unten passieren wieder Sachen. Was ist jetzt da? Geiler Stream wie immer. Lalala. Herr Killergurke, vergelt's Gott für den Zwickel. Es freut mich sehr, wenn's eich gefallt. Spiel is diesmal nämlich ein bissel was anders, ja. Es ist sehr, sehr storylastig und sehr charakterlastig und da gibt's nicht viel zum Kommentieren, ja, weil irgendwie passiert nix, irgendwie passiert's doch, aber ich weiß es auch nicht. Es ist ein bissel was anderes. Freut mich, dass so viele Leute da von euch Bock drauf haben. Und herzlich. Na ja, kein Scheiß, du Arschloch dir. Merci dir. Merci euch alle. Finden Sie einen Weg durch die Flammen am Nullpunkt. Ja, werden wir schon zusammenkriegen. Kann ich durch die Glut durchgehen? Ja, da schaut's mir nicht gut an. Schaut mir nicht gut an. Na, du Arschloch, mach keinen Scheiß. La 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 la, la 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 la, Elmo Song. La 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 la, la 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 la, Elmo Song. Da gehen wir auch nicht durch. Da schaut's mir gut an, da schaut's mir gut an. Da schaut's mir gut an. Was, zieht doch halt so einen Anzug an. Die haben mit Sicherheit, das ist doch mit Sicherheit ein feuerfester Anzug oder irgend sowas, ziehen halt an. Nein, wir müssen wieder so durchtanzen, durchs Feuer. Versprich es mir, Rose. Versprich es mir. Was? Ada? Was? Ada! Ada! La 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 la. Oh mein Gott. Meine große Schwester ist hier. Meine große Schwester ist hier. Geh zum Theater und hol den zweiten Teil des Berichts. Zusammen sind sie der Schlüssel zu allem. Du kannst das in Ordnung bringen. Hä? Nein, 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 nein. Was, wenn du mir 4 Sekunden den Maul hältst, da brennt's. What? Was soll denn das? Ja, geht doch, geht doch. Genau neben ihm zu stehen, während er in Sekundenbruchteilen Gleichungen löst, für die andere Wochen geackert hätten. Man konnte sein Gehirn nahezu arbeiten hören, Benny. Man konnte es hören, wie eine Naturgewalt. Aubrey. Ich verrate dir was. Bleib, bleib dran. Aubrey! Rosie, du bist zurück. Großartig. Ich habe Benny hier gerade erzählt. Das Theater, Aubrey. Wie komme ich dorthin? Du erwähntest einen Aufzug. Natürlich. Genau vor dir. Ich schicke ihn zu dir. Was hast du dort überhaupt vor? Ich muss ein Notiz Herr der Ringe aufführen, du Trottel! Notizbuch finden. Rose, dein Schmerz liegt außerhalb meiner Vorstellungskraft und du hast mein aufrichtiges Beileid. Aber ich habe dir schon mehrfach das Leben gerettet. Ich denke, ich verdiene zu wissen, worum es geht. Du hast recht, Aubrey. Tut mir leid. Ich suche ein Notizbuch, das meine Schwester irgendwo im Theater versteckt hat. Es enthält ihre Forschungsergebnisse und ich habe versprochen, darauf aufzupassen. Warum versteckt sie das im Theater? Ich versteh's nicht. Das ganze Schiff war von ihrer Kompetenz überzeugt. Nicola inklusive. Und nun ist sie tot. Der Aufzug ist da. Was hör ich grad? Der Stream ist offline. Seriously? Irgendwas spackt, glaub ich, grad. Der Stream ist offline. Bei mir ist er auch offline. Warum? Bei mir läuft aber alles ganz normal. Nylon hilft bei mir auch nicht, ich nicht in Landau, so, Stream ist so VHS-Qualität. Als nächstes, am Handy ist er immer noch off, man sieht nix mehr, Twitch nicht, Twitch läuft, auf Twitch bist noch da. Okay. YouTube geht tatsächlich nicht. Na, passt, na, geht, geht, geht. Was geht? Bei mir geht überhaupt nix. Tja. Stream geht, bei mir läuft's. Okay. Bei mir geht alles, bei mir geht nix. Na, jetzt geht's bei mir auch wieder. Mei, wird YouTube einen kurzen Aussetzer gehabt haben. Keine Ahnung. Kommt vor. Rose, sobald du bereit bist. Einen Aufzug. Aufzug fahren. War uns schon immer die liebste Aufgabe. Stream gut diese. Stream gut diese. Stream. Stream gut. Ja, Stream gut. Allerdings schaut's mir so, als hätt mer Kapitel 7, das Drama des Dionysus. Ich glaab, fangen ma noch a Kapitel an. Hammer net so Gaudi da. Mache ma Speedrun. Mache ma Speedrun draus. Irgendeine Idee, wo das Notizbuch versteckt sein könnte? In deiner Arschgaukel, du Trottel! Theater, weißt du? Ich fürchte nicht. Rose. Aber wie groß kann das schon sein? Ja, das größte Theater ever, Alter. Das weiß ich net. Wahrscheinlich hat der Tesla das Theater auch erfunden. Keine Ahnung. Oh. Das ist nur die Lobby. Warte, bis du das Auditorium siehst. Das Auditorium, Alter. Ich lass dich mal suchen und kümmere mich so lange um ein paar Probleme mit den meteorologischen Geräten. Ich melde mich später, in Ordnung? Klar, das könnte etwas dauern. Es tut mir schrecklich leid, aber die Tower-Upgrades haben länger nach meiner Aufmerksamkeit verlangt, als ich erwartet hätte. Ich hoffe, ich habe Sie nicht zu lange warten lassen. Kein Stück. Ab ins Theater, sag ich. Gib dir das Theater. Gut, es is schon geil gemacht. Dies, Frau Archer, ist das Grand Theater der Helios. Wow. Freut mich, dass es Ihnen gefällt. Seit wann hör ich jetzt Stimmen auch noch? Einen exquisiten Spielplan. Und wenn Sie genau hinschauen, dort oben, das ist Ihr privater Balkon, von wo aus Sie alle Stücke sehen können. Dieser Balkon gehörte mir, aber akzeptieren Sie ihn als Ihr Willkommensgeschenk und als Beweis meiner Anerkennung Ihrer wissenschaftlichen Leistungen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Sir. Oh, das ist das Mindeste, was ich tun kann. Und bitte, nennen Sie mich Nicola. Vielen Dank. Aber was werden die Leute sagen? Hat das Schwesterherzerl mit dem Herrn Nicola vielleicht ein bissel Hör dich schon trapsen, Nicola. Hör dich schon trapsen. Werden Sie nicht reden? Ich? Auf Ihrem Balkon? Es ist nicht meiner, nicht mehr. Und die Leute werden immer reden, das kümmert mich reichlich wenig. Kommen Sie, ich zeige Ihnen die Aussicht. Natürlich. Ein privater Balkon. Würdest du deine Aufzeichnungen dort verstecken, Ada? Na, ich glaub, ich sag grad. Mitte der Bühne, Kinder. Mitte der Bühne, sag ich bloß. Jetzt macht's natürlich Sinn. Jetzt hammer e Bühne im fetten Riesentheater. Gutes Versteck mitten in der Bühne drin. Und auf jeden Fall, was ist eigentlich das da? Macbeth by William Shakespeare. Das is was, da hab ich mich nie damit. Schnauze. Was liegt da? Eine solche Ehre, an Bord der Helios aufzutreten. Vielen Dank. Ludovica. Gibt's die? Gibt's die Person? Ludovica? Passt schon. Nennen Sie mich Nicola, sagte er und streichelte sein Schnarrxolotl. Nennen Sie mich, wie Sie wollen. Sie wollte ich schon immer mal live sehen. Ja, ich glaub, das schaut mich net danach an, als dass du jemals da noch irgendwas live sehen. Da müssen wir auf die Bühne. Geschissen auf die, auf Bühne müssen wir. Weiter machen, Kinder, weiter! Ja, da schaut's mir so, als möcht ich net runterfallen. Muss quasi die Tür aufgehen. Nein, muss net, okay. Was dann? Ja, super, was dann? Ah ja. Ja, war klar. War klar, dass irgendwas irgendwo hinfällt. Herr Lachs! Jetzt muss ich mir schon selber donaten, weil Von da ab war es nur noch eine Frage, es zu bauen. Aber genug über mich. Was ist mit Ihnen, Ada? Ihrer Familie? Sie haben eine Schwester, nicht wahr? Ja, Rose. Rose Archer. Ja, und Ihre Schwester kann auch gerne mitmachen, wenn sie will. Ah, ich hab net ganz getroffen aufs erste Mal. Ja. Und wenn Sie mich für stur halten, Story of my life. warten Sie, bis Sie meine Schwester kennenlernen. Was macht sie beruflich? Sie ist Journalistin. Ist das so? Ist sie gut? Die Beste. Hab ich mir schon gedacht. Da müssen wir hier balancieren. Ihr habt nichts gesehen. So, ja, ich glaub, da müssen wir balancieren. Check ehrlich gesagt aber net so hundertprozentig, was genau wir da tun müssen. Hab eigentlich überhaupt nix da. Okay, da is en Haufe Hirnbrei-Bazletten auf'm Boden. Was mit der... Ah, wir sind da. Ich hoffe, Sie haben während Ihres Aufenthalts auf der Helios viel Vergnügen daran. Das ist wundervoll. Ich kann Ihnen wirklich nicht genug danken. Unsinn, meine Liebe. Forschen Sie einfach weiter an Ihren Theorien. Das ist mehr als genug Dank. Ich glaube, Sie sind etwas Bahnbrechendem auf der Spur, Ada. Es fehlt nur noch der letzte Funke. Ich hoffe, die Helios kann Ihnen alle Ressourcen bieten, die wir dafür brauchen. Denn wenn wir es schaffen, werden wir die Welt für immer verändern. Auf die Veränderung der Welt. Auf die Veränderung der Welt. Hoppla. Suchen Sie in Adas Rang nach Ihren Forschungsergebnissen. Ja, recht viel Platz kann da net sei. Es muss da irgendwo liegen. Hier nicht. Hier nicht. Hier nicht. Hier nicht, hier nicht. Dei Gsicht, dei Gsicht. An der Mitte der Bühne, da oben möcht ich. Garantiert is irgendwo da irgendwas da unten. Ja, recht viel Optionen gibt's aber aa nimmer, wo das nochmal anlegen kann. Komm schon. Wenn schon wieder Radios angängen, krieg ich's Kotzen. Du musst ihn finden, während ich mich durch eine weitere Laborabteilung kämpfe. Ich geb dir einen Tipp. Bühnenmitte. Das ist alles? Sag ich doch, Bühnenmitte. Damit lässt du mich allein? Hey, das is durchs Radio. Viel Spaß. Elevator. Bühnenmitte. Heilige Scheiße. Ada, ich kann dich hören. Es war a Aufzeichnung, du Nuss. Vielleicht war alles a Aufzeichnung. Ich bin so gespannt. Ich bin so gespannt. Ich bin so gespannt, was ausgeht. Sag das, was is. Mag wissen, wie. Der fährt schon wieder so kreislig langsam. Der fährt schon wieder so kreislig langsam. Halt doch dei Maul. Ich verstehe diese Vision von Ada immer noch nicht. Oder wie das Radio unser früheres Gespräch wiedergeben konnte. Aber es ist, als wäre sie immer noch hier. Kreislig gemacht. Und würde mich anleiten. Da steht jetzt gleich einer. Da steht 100 Pro. Das wundert mich jetzt aber gscheit, dass da nix, das wundert mich jetzt aber. Das wundert mich jetzt aber. Da is die Britzelscheiße von der annern Seit, da waren wir schon. In Ordnung. Bühnenmitte. Wie komme ich da rauf? Wolpertinger, das Radio is schon an, fehlt nur noch der Fotoapparat. Den hat wahrscheinlich der Tesla auch erfunden. Ach so, und da kann man jetzt wieder net drüber springen. Da muss man jetzt ganz hinterher rennen und okay. Merci, Leut. Merci euch. Merci, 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 merci. Mir gfallt die Musi net. Was is denn da jetzt wieder? Okay, is gar kei Geig, is a Klavier. Okay, Bühnenmitte. Da muss ja das da quasi die Mitte sei. Da is en Haufe Letten am Boden. Wo würde ich mich verstecken, wenn ich ein supergeheimes Forschungsnotizbuch wäre? Unterm Kissen. In meiner Fut. Oder doch in der riesen Falltür, die kein Mensch übersehen kann. Das mit A vielleicht? Von der Ada? Rose? Fuck you, Ludwig! Net, ich muss net schon wieder laufen. Lass mich net laufen. Oh na. Erinnerst Erinnerst du dich an mich, Rose? Erinnerst du dich daran, was du getan hast? Ich hab dich auf dem Maskenball gesehen, Rose. Links. Es ist alles deine Schuld. Ja, Ludwig, halt dei Fotzen. Jump. Ich spring. Wo ist denn der Ludwig? Scheiße. Wo ist er hin? Entkommen Sie Ludwig. Ja, ich arbeite dran. Oh Gott, Alter, aber wenn sie da mit ihren Gichtbratzen umeinander. Nein, wenn man da eben nicht unten, nein. Ah. Er rennt doch da irgendwo umeinander. Rose! Was ist los mit Ruhe? Lasst mich nicht, ich weiß überhaupt nicht, was ich da tue. Ich renn einfach blind irgendwo hin. Ah. Prädestiniert für irgendeinen Scheiß. Ich hasse es. Ich hasse es. Der verdammte Lucky. Was hat der Lucky eigentlich für ein Scheißproblem? Der schaut aus wie der Gitarrist oder der Bassist, glaub ich, von Rammstein. Lucky, du. Oh. Rose! Wer ist denn hier? Ich weiß überhaupt nicht, wohin ich renn, einfach. Okay, der Pfeil zeigt nach links, ich lauf nach rechts. Regel Nummer 1. Oh Gott. Ah, Lucky! Was? Scheiße! Ah! Au! Okay, ja, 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 ist ja gut, sie fix, Alter. Also, sie ja nicht, auch wenn's nicht recht super gut gemacht war jetzt, ja, diese Verfolgungsjagden, aber du hast trotzdem immer diesen Paranoia-Scheiß im Knack. Immer. Ich hasse es. Furchtbar. Aubrey? Wo zur Hölle warst du? Ich hätte dich vor 5 Minuten brauchen können. Du hast das Notizbuch gefunden, oder? Ich wette, du hast es. Ja. Richtig? Ja, ich hab es. Richtig? Ja, Aubrey, richtig. Ich habe das Notizbuch. Und dann bin ich Ludwig begegnet. Ludwig! Oh nein. Geht es dir gut? Vic! Alles okay, Aubrey. Und zum Glück hat Ludwig Feuer gefangen. Also ein Problem weniger. Ach, das war der Ludwig da unten. Wow, eine gute Nachricht nach der anderen. Was kommt als Nächstes? Die schlechte Nachricht ist, ich habe mich verlaufen. Ich glaube, es gibt hier einen Aufzug, aber ich kann es nicht mit Gewiss. Noch nichts? Nein, nichts. Warte! Jetzt, Aubrey! Jetzt! Oh, das ist Deck 66. Nächster Punkt. Dich zum Aufzug lotsen. Fantastisch, Aubrey. Danke nochmal für alles. Ich werde mein Versprechen einlösen. Fehler, das möchte ich doch! Du hast keine Ahnung, wie gut. Ja, genau, ich hab, glaub ich, wirklich keine Ahnung. Ich kümmere mich um die Türen. Oh, Gott verdammt. Wichser! Was ist los? Da ist... Widerlich. Da ist der Körper eines Mannes gekreuzigt an der Wand. Und das macht dieses Zeitviech nicht. Gibt es noch einen anderen Aufzug, den du raufschicken kannst? Ich würde lieber nicht. Es ist der einzige. Es ist der einzige, Rose. Rose. Ich hasse diesen Ort. Ich hasse diesen Ort so sehr. Rose? Rose? Ich glaub, die Rose hasst diesen Ort. Rose? Ein Blatt rein. Ein Dorn raus. Danke, dass du das tust, Rose. Rose. Ja. Hashtag Rose, ab in den Chat. Die Margret haben wir auch schon lange nicht mehr gehört. Margret! Kimmen mer jetzt zum Flexen. Oh, was? Wenn das das Kapitel schon war, dann hammer mir so perfekt in der Zeit wie selten. Hat er schon hier. Der Zwist des Eris. Drücken, um zu beginnen. Das ding ich mir aa jeden Tag in der Früh. Ich muss etwas gestehen. So! Freunde der Sonne, also, ist dermaßen perfekt in der Zeit. Also, da mag ich mich jetzt noch schnell 5 Minuten mit euch drüber unterhalten. Einfach so. Wie lang spielen mer da jetzt ohne? Ungefähr 3 Stunden. Ja, 3,5 Stunden. Viel passiert net. Aber die Geschicht wird selten gut erzählt. Also selten bin ich beim Spiel, gut, vielleicht auch, weil Donations nimmer so krass eskalieren, wie das vor 2 Monaten noch der Fall war. Und ich nimmer aufs, soll halt einfach mein Maul halten. Stroh im Kopf und der Gedankenblitz kann sehr, was? Stroh im Kopf und der Gedankenblitz kann sehr, ja, das stimmt. Merci dir. Deswegen kann ich vielleicht einmal besser aufs Spiel aufpassen. Bassen, bassen. Kannst du beim Spiel aufpassen. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut. Gameplay-technisch is jetzt keine absolutäre Meisterleistung. Grafik is geil. Die Story is ganz spannend erzählt, ja. Die Charaktere sind gut gemacht. Gameplay mit dem Davonlaufen und so. Ja, mei. Mei, kann net alles haben. Dermaßen perfekt. Dermaßen perfekt, Alter. Dermaßen. Merci dir. Gefällt mir gut. Gefällt mir gut. So, Folgendes, ganz furchtbar wichtig. Ich weiß noch net, ob's am Montag einen Stream gibt. Warum? Terra Plays, vergelt's Gott und gute Nacht. Ebenfalls gute Nacht, falls du schon ausschaltest. Ich bin mir noch nicht sicher, ob's am Montag einen Stream gibt. Oder erst am Dienstag und dafür am Dienstag und Mittwoch. Warum? Weil am Dienstag A Plague Tales rauskommt. Und auf das freu ich mich richtig brutal. Vielleicht streamen wir am Montag und dann am Mittwoch erst A Plague Tale. Wir werden sehen. Ich kann's euch noch nicht sagen. Eventuell kommt am Sonntag ein Video, und zwar Gustl Teil 2. Mag ich aber auch noch nicht versprechen, wenn's nicht den Sonntag kommt, dann kommt's am Sonntag in der Woche. Warum? Der restliche Boden, ja, für meine Bude hier ist heut gekommen. Und ich muss wahrscheinlich das ganze verdammte Wochenende Boden legen. Freu ich mich ganz narrisch drauf. Und dann sitze ich mich nicht noch stundenlang her und mach quasi Video fertig. Das werden wir dann alles sehen. Ihr werdet die Ankündigung vom Stream werdet sehen am Montag, dann wie immer um 5 oder wenn nix kommt am Montag, dann kommt kein Stream. Okay? Ja, nicht, dass ich wieder mit 100 Nachrichten zugeschissen werde. Hey, gibt's heut keinen Stream, gibt's heut keinen Stream. Das ist was, was richtig nervt, um ehrlich zu sein. Ja, wieder Camouflage schreibt, nicht schlechtes Spiel, Story ist interessant, ja. Gameplay, ja, das kehren wir unter den Teppich, das ignorieren wir da jetzt einfach einmal. Und dann werden wir's schon sehen. Dann werden wir's schon sehen. Ansonsten ist es auf alle Fälle kein Fehlkauf. Es ist einfach, ja. Gut, natürlich haben wir jetzt zweimal gestorben, aber warum? Einmal bin ich absichtlich in den Strom gelaufen, einmal hab ich kurz nicht aufgepasst und bin von dem Balance-Ding da runtergefallen. Die Rätsel sind nicht sonderlich schwer. Also das schwierig, anspruchsvollste Spiel der Welt ist jetzt nicht unbedingt. Die Animationen von den Charaktere sind sehr bescheiden. Das hat man gesehen, wenn ich nach hinten schaue, der gichtelt mir da irgendwie so nach. Ja, Grafik ist super gut, aber die Animationen, mei, das ist halt ein kleines Entwicklerstudio, die haben keine Motion Capture Möglichkeiten wahrscheinlich. Nun ja, aber es ist im Großen und Ganzen ist ein gut gemachtes Spiel. Jumpscares sind gut gemacht, also die Erschreckmomente sind gut gemacht. Und merkt euch meine Worte, der Gekreuzigte da im Aufzug drin. Das hat nicht dieses Zeitviech gemacht, ja? Das ist nicht alleine daran schuld, was da los ist. Ja, ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Oder die Türanimation. War die auch nicht so, hab ich nicht so aufgepasst drauf wahrscheinlich. Ja, was soll ich sagen? Leute, wenn's euch gefallen hat, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank an alle neuen Mitglieder, vielen Dank an alle alten Mitglieder, vielen lieben Dank an meinen Mod Batzen, der mal wieder den Chat sauber gehalten hat. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Mir hat's sehr viel Spaß gemacht. Vielen, vielen herzlichen Dank. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Schaltet Glocken ein, wenn ihr es noch nicht da habt. Ihr wisst eh, der Standard-Scheiß, den jeder über labert. Ich frag mich, tut das dann auch irgendjemand? Ich weiß nicht. Ist völlig egal. Ich wünsche euch jetzt eine gute Nacht. Ich bin ehrlich gesagt froh, dass ich pflanze mich jetzt ins Bett ein. Ich bin miad wie Hölle. Und yo! Wir sehen uns spätestens am Dienstag. Wir sehen uns spätestens nächste Woche. Machen wir's doch einfach so. Wir machen das. So, dann den Schnackselotl nochmal brav streichen. Dann tut euch selber noch ein bisschen streichen. Und dann geht's ins Bett. Und lasst mir meine Ruhe, fix Mari! Merci euch. Habe die Ehre, bis nächste Woche. Ja. Ja, das war klar. Grüß an d Birgerin von mir. Moin. Wenn's net schon im Bett is und schon schloft. Merci dir. Habe die Ehre jetzt. Schleicht eich. Fix Mari. Hashtag Vogel!